You've done an amazing job with this place. There are so many fish I've never even seen before. Have you been to an aquarium before? No, though I saw a few fish tanks in Snezhnaya. But my eyes weren't truly open back then, so I never really appreciated things properly. It's beautiful. I never knew the underwater world was so vibrant and colorful. It's like living in eternal springtime. Oh, look at that fish. Don't you think it looks just like Sandrone? And those two over there, one following behind the other. They're like the two of you. Hey, you're right! Now that you mention it, they really do look like us! That busy-looking one over there reminds me of Lauma. And that one in the coral seems to be quietly observing everything, just like Lady Nefer. Paimon gets the feeling you like matching all your friends to fish. Not exactly. I like my friends, so I naturally find myself thinking about them, even when I'm looking at fish. Wow! Paimon's really happy to hear you say that! So, are there any other fish that remind you of someone? I've made a lot of new friends lately. I'm afraid I can't find a fish to match every single one of them. That makes sense. Anyway, we'll keep adding more fishies to the aquarium. You should come back from time to time. Maybe you'll be able to find even more of your friends next time you're here. You're going to put my friends in the aquarium? Of course not! Paimon's talking about fishy look-alike friends, you big silly. I think this one. Yes, I see what you mean. Why that one? Look at the color of its tail. It's the most fashionable thing in the whole aquarium. The colors are a bit loud for my taste, but all right, I'll take it as a compliment. Whoa! Look at all these people! Is everyone here to see the fish? I just wrapped up a scene, so I'm taking time out to admire your aquarium. What were you talking about just now? We were trying to decide which fish looks most like Chiori. You guys do that too? Oh, oh well, it was actually Columbina who mentioned it originally. It sounded like fun, and then before we knew it, we were doing it too. So, it's contagious. Oh, look. That one's just like you, Chevrus. What do you mean? Never still, swimming laps around the tank. Just like you. Training every second of the day. Is that how you see me?
what about this one? I still feel like it's missing something. Kalamina, Farina, what are you guys up to? Director Farina and I are... casting? What a wonderful way to put it. But the actors we're looking for just so happen to be fish. Fish can be actors? Animal actors are hardly a rarity these days. We're looking to cast a charismatic little fishy with just the right attitude to shoot some B-roll. It's essential for setting the mood. But I feel like we've seen every fish in the whole aquarium, and none of them quite fit the bill. Should we try asking the Traveler and Paimon for help? They have a knack for solving tricky problems. Paimon's happy you have so much faith in us, but when it comes to casting fish... Ooh, great idea! You're the ones with aquarium management experience, after all. So you're saying we should be on the lookout for talent whenever we go swimming? Paimon doesn't see why not. Then it's settled. I'll fill you in on the attitude we're looking for later. I guess this makes you talent scouts. You've really picked up the showbiz vocab since you started hanging out with Farina. Bis alle 3 Teile draußen sind. Ich weiß, viele von euch freuen sich immer auf Amerika-Dokus mit mir gemeinsam zu gucken, weil das immer so lustig ist. Die Vereinigten Staaten von Amerika. Vor 250 Jahren gibt das Land seinen Bürgern ein unglaubliches Versprechen. Freiheit. Alle Menschen sind gleich und haben das Recht auf Freiheit. Das Außergewöhnliche an Amerika ist, die Freiheit steht über allem. Doch darüber, was Freiheit ist und für wen sie wirklich gilt, hat das Land in seiner Geschichte immer wieder gestritten. Am FIFA. Die Kluft zwischen Mensch und Wirklichkeit.
Die Leute sagten, die Demokraten wollen unser Land in einen kommunistischen Staat verwandeln. Und Ich liebe Mager-Kultanhänger. Neben Brexit für mich unfassbar delusional. Gott abschaffen. Das wurde immer wieder gesagt. Das ist es, was die Demokraten vorhaben. Pam Hamphill ist mittendrin und filmt, wie die Trump-Anhänger zum Kapitol ziehen. Was machst du hier? Ich setze mich in Amerika ein. Viele kennen sie das Ich hoffe, die Midterms gehen so aus, als prognostiziert ist. Und Donald Trump fängt sich an mit seiner paramilitärischen Eisgestapo, die Leute dazu verschrecken, die Wahl zu machen. Dann wurde ich umgestoßen. Sie liefen einfach über mich, traten auf meinen Kopf. Ihre eigene Kamera zeigt, wie sie zwischen die Fronten gerät. Sie hätten mich fast umgebracht. Wenn die Polizisten nicht gewesen wären, wäre ich heute nicht hier, weil ich aufgehört hätte zu atmen. Hunderte Demonstranten stehen kurz davor, ins Kapitol einzudringen. werden der Kommunismus und jede unterdrückerische Kontrolle sterben. Wisst ihr, dass die US-Antifa damals am Omaha Beach gebiete haben, die Alten alle zusammen vergessen? Ja. Tja. Die Menge drängt. Darunter auch. Es ist wunderschön dort. Man träumt sonst nur, das mal zu sehen. Seht, wir lassen sie nicht. Amerika ist versagt. Die Menschen stehen gegen den Kommunismus. Ja, Gab es da nicht auch tote Polizisten? Ja. Wonderful feeling. Ja. I don't know how I got in. Got pushed in. And you could just Und man konnte spüren, dass die Gründungsväter stolz auf uns sind, dass wir etwas tun, um unsere Verfassung zu schützen. Jesus Christ. It's worth it. Es ist es wert. Es ist es wert zu sterben. That's right. People were Vollkommen Banane. Vollkommen Banane. Warte mal, hier ist dieser Adlersound. Ich muss mal gucken, dass der nicht zu laut ist. Okay. Diese Leute, ganz gleich welche Überzeugung sie hatten, haben gegen das Gesetz verstoßen. So etwas tun Kommunisten und Faschisten. Das ist nicht das, was gesetzesfreie Amerikaner tun. Also es gibt ja weiterhin zwei ganz unterschiedliche Narrative des 6. Januars. Für das liberale Amerika ist es der Versuch eines Staatsstreiches und für das konservative Amerika ist es der legitime Widerstand opferbereiter Patrioten gegen ein politisches System, das die amerikanischen Grundwerte Say, das ist ein Falke, so klingt kein Adler. Das ist doch perfekt für Amerika. verrät. Und man hat sich bis heute nicht auf eine gemeinsame Geschichte einigen können. Die gemeinsame Geschichte beginnt vor 250 Jahren. Damals sagen sich 13 britische Kolonien in Nordamerika vom Mutterland los und erklären ihre Unabhängigkeit.
Die Siedler waren nicht vertreten im Parlament in England. Und weil England, der König, diktierte, wie viel Steuern er von den Kolonien einnehmen wollte, haben sich dann die Menschen hier zusammengefunden und haben versucht, einen eigenen Staat zu schaffen. Es war ein außergewöhnlicher Moment. 13 Kolonien, die nicht einmal über Straßen verfügten, die sie alle miteinander verbanden, haben eine der größten Militärmächte der Welt den Krieg erklärt. Die Tatsache, dass sie Erfolg hatten, erschien Bis heute ist das Recht, Waffen zu tragen, für viele Amerikaner eine der wichtigsten Freiheiten. Imagine England hätte gewonnen. Das hätte wahrscheinlich keinen Unterschied gemacht. Das hätte vielleicht die intensive Überwachung der Bevölkerung verändert, aber am Ende des Tages hat ja Großbritannien Kolonien auf der ganzen Welt aufgegeben. Wäre dann nicht nur in Amerika passiert, sondern einfach auch. Es wäre nicht durch den Bürgerkrieg passiert oder durch den Krieg allgemein, sondern einfach irgendwie später. Wie zur Hölle hält der Bewaffnungste was macht? Also ich habe eine Menge von. Was auch immer. Laut mehreren Schätzungen besitzt jeder Vierte eine Waffe. Wie ist die Statistik? Laut Statistik ist es so, jeder Vierte besitzt eine Waffe. Amerika hat 30 Millionen Einwohner und 400 Millionen Waffen im Umkreis. Das heißt, nicht nur jeder Vierte benutzt eine, sondern jeder Vierte besitzt halt so 2,5 oder 3. Das ist viel günstiger als im Laden. Sie wird direkt nach Hause geliefert, ganz legal. Sehr praktisch. This is my favorite. Das hier ist eine deutsche Firma, oder? Nein, amerikanisch. Wusste ich nicht. Here we go. Peter Ryan, sein Bruder und sein Neffe haben sich zum Schießtraining verabredet. Das ist so verrückt. Zu Hause auf Peters privatem Schießstand. Good job. Einer der Gründe, warum wir üben, ist, wenn wir die Waffe führen, wollen wir so verantwortungsvoll wie möglich. Mein Grundstück ist groß genug, dass wir das sicher machen können. Ich sage Freunden und Familie ständig, kommt rüber und übt. Das Recht auf Waffen spaltet das. Hier in Virginia zum Beispiel wollen die regierenden Demokraten solche Schnellfeuergewehre verbieten. Peter kann. Stay war mal bei Freunden von einem Mitbewohner in Texas zu Besuch. Die haben eine Shotgun im Kleiderschrank und eine Pistole unter dem Bett. All right, that was great. Let's just do one more Ach, der take. kommt ja nicht weit. Das stimmt. Ich weiß noch nicht, was das Good. was besser macht. And Ich cut. bin ehrlich gesagt, ich habe ja auch diese Brainwashing-Situation von Amerikas, das Land und so über You're still Jahrzehnte, indoktriniert bekommen. Mm-hmm. We just wrapped up filming our B-roll. Verspüre manchmal Oh, you mean the fishy acting stuff you were doing? How did it all go? Thanks to your help, we found a suitable actor for the role. The shoot went very smoothly. You two have a real talent for this whole aquarium thing. Farina was just telling us how you even inspired her to shoot an underwater documentary. Normalität einfach da einzuhält. Also, dass jeder einfach Waffen haben könnte. Das ist unfassbar. Das ist für mich unfassbar. Das nicht nachvollziehen. Das sind ja auch, und dann siehst du so Waffen, ne? Das ist ja eine Langwaffe. Das ist so, als würdest du gegen den Frieden in Afghanistan versuchen I like it zu too. verbreiten. I can sense how content the little fish are, swimming around. You've done a great job taking care of their needs. I just wish this aquarium could stay here forever. That way I'd be able to come and visit whenever I wanted. If you're going to miss it so much,
Why not add a few more scenic shots to the So ein Stein film? hier auch. You're right. We should totally shoot some more. Amerika ist so gekocht. Some more fish? Oh mein Gott, mein Fingerskateboard. Some more Wenn ich shots. damit einen Kickflip Come on mache, now. oder? Lights. Ey, dann Camera. geh in Deckung. Where's Wenn man my ihn nur script schnell supervisor? genug schleudert. Everyone, In der Bibel take hat your David Goliath mit positions. so einem Stein getötet. Timeout's ready! Bitte. But bitte calling die out Bibel takes doch. for fish Ja, actors bitte, is ich brauche die Bibel definitely jetzt. a new experience, that's for sure. Cheers. Es ist für beide Seiten schlichtweg unmöglich, in dieser Frage zusammenzufinden. Wenn wir über Waffengesetze sprechen, wird immer versucht, die Verantwortung zu verschieben. Die eine Seite betont die Notwendigkeit strengerer Waffengesetze, um die Ich finde das immer so witzig auch. Der hat das gerade mit dem Stein verglichen. Er hat gesagt, der Stein könnte ja auch eine tödliche Waffe sein. Und das stimmt, der Stein könnte tatsächlich eine tödliche Waffe sein. Du musst ihn aber erstmal hochnehmen und zu einer tödlichen Waffe machen. Du kannst ihn auch einfach da liegen lassen, weil es ein Stein ist. Bei dem Einsatz eines Steins gibt es zumindest die Tatsache, dass man sagen kann, okay, kannst du einfach liegen lassen, es ist ein Stein. Bei dem Einsatz einer Schusswaffe gibt es nicht wirklich andere Methoden. So, ist halt eine Schusswaffe, ist halt bewusst für den Tötungsprozess entwickelt. Wald im Land einzudämmen. Die andere Gruppe argumentiert, dass die Gewalt nichts mit Waffen zu tun habe, sondern vielmehr mit psychischen Problemen oder anderen Faktoren. Etwa alle 11 Minuten stirbt in den USA ein Mensch durch eine Schusswaffe. Das ist Amerika für mich. Das ist das Bild Amerikas für mich. Wenn ich Amerika als Person sehe, sehe ich 100%. Bei Kindern und 100%. Das ist es für mich. Das hier ist, wenn Amerika eine Person ist, ist das Amerika. ist es die häufigste Todesursache. Trotzdem liegt das nicht auf Waffengesetz vor, sagen sie hier. Im Schweiz treffen sich Waffenfahrzeuge mit, um gegen schärfere Gesetze zu demonstrieren. Ich glaube, es ist mal wieder Zeit für die Notfallknolle. Ganz ehrlich, jetzt ist der Zeitpunkt. Jetzt die Kinderwagen und die 4, 5 Kinder, die dabei waren, mit diesem Aufkleber Gun Saves Lives, ironischerweise auf der Mütze des Sohnes, der Hand in Hand mit der Mutter geht, wie eine Zielscheibe positioniert, ist für mich einfach zu dystopisch. Das ist zu crazy. Amerika. Nee, ich denke, wir brauchen nur verkaufen. Kevin, komm mal her. Hier. Ich mach den Sticker auf deine Mütze oben. Die Waffengegner sind von einem Bedürfnis nach Sicherheit getrieben. Diesen Wunsch haben wir alle. Wir, die Befürworter von Waffen und des zweiten Zusatzartikels der US-Verfassung sagen aber, dass der Besitz von Schusswaffen genau dieses Ja. Waffen garantieren Schutz und Freiheit. Auch nein. Für viele hier ist das die Geschichte. Wir stehen in der Kälte, weil es uns wichtig ist. Es geht um unsere von Gott gegebenen Rechte, für die unsere Vorfahren gekämpft und mit ihrem Blut bezahlt haben. Wenn wir heute nicht hier stehen, dann waren die Opfer umsonst. In der einen Hand Oh mein Gott, Bro. die Verfassung, in der anderen der typische Waffenbesitzer lebt auf dem Land, ist männlich, weiß und konservativ. So wie auch der Präsident der Virginia Citizens Defense League, Teyvat von Krief. Virginia ist der Schlüsselstaat. Unser Land hat hier seinen Anfang genommen. Die Freiheit begann hier. Und irgendwie bin ich froh, nicht in Amerika leben zu müssen. Manchmal wünsche ich mir, versuche ich mir vorzustellen, wie es so ist, im Körper eines Psychopathen wie den da zu leben und den überzeugt zu fühlen. Manchmal frage ich mich auch, wie Leute nicht nur an Gott, sondern an Überzeugung festhalten können. Und dann denke ich mir,
Vielleicht bin ich auch ein bisschen neidisch, weil wenn man so ein einfaches Spiel da einfach weiter. Ganz wenige Regeln halten, damit ich da oben dann einfach mit meinen Flügeln rumflattern kann. Und ich denke, ich wünschte, ich könnte sowas glauben. Wirklich. Ich wünschte, ich könnte sowas glauben. Aber irgendwie kann ich nicht. Wir dürfen nicht zulassen, dass sie ausgerechnet in diesem Staat stirbt. Habt ihr gehört, dass in Texas jetzt wieder in Texas, ich weiß nicht, ob das in Gesamt-Texas ist, aber dass in Texas zumindest da wieder die Bibel vorgelesen werden muss in der Schule? In Texas wird die Bibel zur Pflichtlektüre für die wie die Zeitung Houston Chronicle berichtet. Auf der neuen Liste mit Pflichtlektüre steht nun neben Klassikern der Literatur auch das Gleichnis vom verlorenen Sohn aus dem Lukas-Evangelikum. Schöpfungsgeschichte im Buch Genesis sowie das Buch Jona. Brudi, Amerikaner kriegen Schnappatmung, wenn sie junge Muslime sehen, die den Koran studieren. Meanwhile, fucking crazy. Fucking crazy, Bruder. Der private Waffenbesitz ist in den vergangenen Jahren gestiegen. Oh Gott, Waffen, auch bei ja. linken und liberalen Amerikanern. Ja, das ist ein Albtraum. Waffen, weil Leute Waffen haben, damit du dich vor Leuten mit Waffen verteidigst. Die Schlussfolgerung in Amerika kann ja nur Waffen sein. Weil wenn du keine Waffe hast, kannst du dich vor Verrückten mit Waffen nicht verteidigen. Und so geht das endlos weiter. Wenn der Lehrer in der Schule eine Waffe gehabt hätte, hätte er den Amoklauf verhindern können. Und wenn der niedergeschossen wäre, hätte der Lehrer, der den Lehrer unterstützt, der eine Waffe hatte, verteidigen und rächen können. Ja. In diesem Land gibt es sehr viele Waffen. Es ist ein gefährlicher Moment in der Geschichte. Es gibt ein regelrechtes Verlangen nach politischer Gewalt. Laut Meinungsumfragen glauben viele Amerikaner... Aber man darf kein M1 Abrams haben. Es gibt bereits harte Waffengesetze. Der M1 Abrams. Der könnte so viel Freiheit und so viel Unabhängigkeit bringen in Amerika. ...dass man politischen Streit manchmal am besten mit Gewalt löst. Unsere politische Kultur krankt daran, dass Menschen an den extremen Rändern beider Lager das Gefühl haben, wir stünden kurz vor einem Bürgerkrieg. Gibt es in der Schweiz nicht auch sehr viele Waffen? Ja, aber keine Munition. Das zeigt, wie aufgeheizt die gefühlte Lage ist. Portland. Eine liberale Hochburg im Nordwesten der Vereinigten Staaten. Im Sommer 2025 wird die Stadt zum Sinnbild der Spaltung im Land. Vor dem lokalen Gebäude der umstrittenen Einwanderungsbehörde ICE gibt es monatelang fast täglich Proteste. Mein Boomer-Nachbar hat einen Steingarten, bin ehrlich, ich habe schon ein bisschen Angst. Ein Steingarten? Wieso deswegen? Vermummte Beamte setzen Gummigeschosse und Tränengas ein. Der Präsident spricht von Rebellion und schickt die Nationalgarde. Schaut euch Portland an. Das sind Verrückte. Das sind bezahlte Terroristen. Auf die Gewalt reagieren manche Protestierende mit demonstrativer Friedfertigkeit. Am FIFA. Wenn es dunkel wird, einfach mega gut. Dort verteilen Jordi Leibeck und seine Freunde aufblasbare Ganzkörperkostüme. Da hängen jede Menge aufblasbare Figuren und hier drinnen gibt es noch etwa 15 weitere. Wir haben auch welche, auf denen man reiten kann, sodass der Oberkörper draußen bleibt. Ist das cool, Alter. Weil manche Leute da klaustrophobisch werden. Und wir haben natürlich jede Menge Frösche. Mit dem Frosch fing alles Eis an. Seitdem sind viele andere Kostüme hinzu. Ist das geil?
Jordi und den Demonstranten geht es um die Rechte aller Menschen, die im Land leben. Ja, ich sehe mich selbst als Freiheitskämpfer. Ich sehe mich als Verfechter der Demokratie, bei der alle mitwirken, um etwas Besseres für uns alle zu schaffen. Der Einsatz der Nationalgarde wird gerichtlich verboten. Die Proteste gehen weiter. Es gibt Leute, die Angst haben, nach draußen zu gehen, selbst wenn sie Papiere haben und keine Vorstrafen. Und diese Angst verbreitet sich in der ganzen Gemeinschaft. Von der Regierung gibt es dafür einen Daumen hoch für Eis. Wie schnell die Menschen die Geschichte der Vereinigten Staaten vergessen haben. Menschen sind aus aller Welt in dieses Land gekommen, in diesen Schmelztiegel, um sich auf der Grundlage dieser Idee von Freiheit und Demokratie eine Existenz aufzubauen. Jetzt wird ein neues Verständnis von Freiheit geschaffen. Jetzt gibt es eine Art Geheimpolizei, die Leute verfolgt, die nicht dazugehören sollen. Seine Freunde regelmäßig. Eine Straßenecke weiter. Lautstarker Protest gegen den Protest. Wo er sich mindestens 60 Meter entfernt aufhat. Hey, das ist Tommy, ja. Und Material für seine Beiträge. Der politische Kampf ausgetragen. Ist das cute. Tommy Boy, ist ein rechter Videoblogger. Tommy Boy. Ich bin hier, um Eis zu unterstützen und zu zeigen, dass Amerika hinter den Grenzgesetzen steht und um gegen die Antifa zu protestieren. Alter, was zusammen. Abend für Abend geht das so. Oh, so da ist das schwule Schwein. Hier geht es um Freiheit und um den Rechtsstaat. Bruder, ist das King? Ist das? Look. Bruder, ist das einfach Mager Karl? Karl, wenn er rechtsextrem geworden wäre? Das ist ja verrückt, Bruder. Das ist einfach Anti-Karl. Oh mein Gott. Oh Mann, Alter. Das ist Dark Karl. Einfach cursed. Ey, es ist aber wirklich, ich sehe es auch. Ich will nicht sagen, dass es nicht ist. Ist ein rechter Videoblogger. Das ist ja gruselig. Ich bin hier, um Eis zu unterstützen und zu zeigen, dass Amerika hinter den Grenzgesetzen steht und um gegen die Antifa zu protestieren. What the f***? Das ist einfach so eine Multiverse-Scheiße. Oder das ist so eine Oh, so da ist das schwule Schwein. Mir geht es um Freiheit und um den Rechtsstaat. Auf seinem Shirt vorne Freiheit. Hinten Charlie Kirk. Charlie Kirk ist so Alter. Oh mein Gott. Der rechte Aktivist, der 2025 erschossen wurde. Für viele Mager-Anhänger ist er seitdem fast ein Märtyrer. Das ist das Charlie Kirk T-Shirt und er ist der Grund, warum ich hier bin. Dark Karl. Charlie Kirk hat Dark Karl radikalisiert. Oh mein Gott, ist das verrückt für mich. Ist das verrückt für mich zu sehen. Ich habe morgen mit ihm Podcast. Wie erkläre ich ihm das? Dark Karl Dent. Was sie Charlie Kirk angetan hat ein Einfach Sif Karl, einfach. Das ist verrückt. Ist das verrückt. Und meine... Ich glaube auch...
Ja, jemand zusammengeschlagen hat. Dann mit der Gewalt und heult dann die Opfer. Und ihr seid ja begeistert. Wir müssen die Transgender-Ideologie von der Erde töten. Oh mein Gott! Oh nein! Oh mein Gott! Amerika hat eure radikale Ideologie satt. Du bist eine Frau, auch wenn du einen Bart hast. Du bist eine Frau, du bist kein Mann. Das verstehst du einfach nicht. Hör auf, so mit mir zu reden. Du hast dir eingeredet, du seist ein Mann, nur weil du einen Bart hast. Du redest, als sei ich eine Transfrau. Du bist ein Transmann. Früher haben wir bärtige Frauen im Zirkus ausgestellt. Chill mal, Karl. Chill mal. Weil er so umkämpft ist. Stay, wenn man YouTube die deutsche Synchronisierung anmacht, dann kommt Karls Stimme. Die Independence Hall in Das ist Philadelphia. crazy gerade gewesen. Bruder, wie mein Doppelgänger wohl so drauf ist. Bruder, mein Doppelgänger wohnt in der Höhle und damit hat er nicht viel wirklich. Dafür hat er, da gibt es keine großen Unterschiede zu mir. Hier wurden Amerikas große Versprechen Also Anti-Stay wohl drauf ist. Festgeschrieben. In der Unabhängigkeitserklärung, die Jahre später in die Verfassung mündet. All men are created equal. Alle Menschen sind gleich geschaffen und haben das Recht auf Freiheit. Faktisch gilt das aber nur für drei weiße Männer. Frauen, indigene Nationen, Afroamerikaner und andere sind ausgeschlossen. The extraordinary tragedy. Darth Stay macht T-Shirts Designs mit Claude. Dark Stay hat so einen Claude-Etsy-Shop. Die amerikanischen Gründungszeit besteht darin, dass es damals Sklaverei gab. Der Verfasser des Satzes, alle Menschen sind gleich geschaffen, hielt selbst Menschen in Sklaverei. An der Frage der Sklaverei droht das junge Amerika zu zerbrechen. Kurz nach der Revolution spaltet sich das Land offiziell in sogenannte freie Staaten und Sklavenstaaten. Die Hälfte des Landes, der Norden, Der Shop von Darkstay heißt Gott und Mutter. hat die Sklaverei bereits abgeschafft und für illegal erklärt. Die andere Hälfte des Landes hingegen ist wirtschaftlich immer stärker abhängig von der Sklaverei. Diese widersprüchlichen Vorstellungen von Freiheit führen zu einem Bürgerkrieg, in dem eine Dreiviertelmillion Amerikaner sterben. Der Krieg zwischen Union und Konföderation dauert 4 Jahre. 1865 gewinnt der Norden. Die Vereinigten Staaten schaffen die Sklaverei im ganzen Land ab. Well. Naja, das ist ja nicht ganz wirklich wahr. Fast 90 Jahre nach der Unabhängigkeit. Ja. Schwarze Amerikaner müssen weiter für ihre Freiheit und gleiche Rechte kämpfen. Im Süden bleiben sie bis in die 60er Jahre Bürger zweiter Klasse. Damals werden schwarze und weiße Kinder trotz eines Urteils des obersten Gerichtshofs immer noch nicht gemeinsam unterrichtet. Sie besuchen getrennte Schulen, benutzen getrennte Eingänge zu Gebäuden. Wenn man an einem Trinkbrunnen Wasser trinken will, gibt es einen für Schwarze und einen für Weiße. Sie haben getrennte Toiletten. Schwarze Menschen dürfen im gesamten Süden nicht wählen. Sklaverei gibt es einfach über die Gefängnisse. Birmingham in Alabama. Die Stadt gilt damals als einer der rassistischsten Orte des Landes. Schwarze Bürger werden systematisch ausgeschlossen und unterdrückt. Der Bürgerrechtler Martin Luther King organisiert gewaltfreie Proteste. Die Polizei reagiert mit Härte, geht mit Feuerwehrschläuchen auf die Demonstranten los, darunter viele schwarze Schülerinnen und Schüler.
deutscher Schäferhund, der in den Straßen von Birmingham, Alabama schwarze Kinder beißt, sorgt dann eben auch im entlegenen Idaho für Entsetzen, Empörung und generiert letztlich Mehrheiten in der Nation für eine Abschaffung der Rassentrennung. Martin Luther King erinnert Amerika an das Versprechen, das es seinen Bürgerinnen und Bürgern mal gegeben hat. Vor Hunderttausenden Zuhörern im August 1963 setzt er dem Hass eine Botschaft der Hoffnung entgegen. Episch. Er wurde dann zum Glück der erste Präsident. I think Martin Luther King Jr. and certain Martin Luther King Jr. und die Bürgerrechtsbewegung stehen für eine der wohl einschneidendsten und prägendsten Phasen in der Geschichte der Vereinigten Staaten. transformative and foundational periods. Der vielleicht wichtigste Aspekt dieser Zeit war, dass sie dazu beitrug, die Vereinigten Staaten der Vision einer inklusiven und multiethnischen Demokratie näher zu bringen. The vision of an inclusive and multiracial democracy. 1964 tritt der Civil Rights Act in Kraft. Die Rassentrennung wird aufgehoben. Schwarze haben, zumindest auf dem Papier, gleiche Rechte und dürfen kurze Zeit später wählen. 44 Jahre später wird ein Davon hat sich Amerika nie erholt. Als Barack Obama Präsident wurde, Donald Trump postet 2026 noch rassistische Bilder von Obama und seiner Frau, die als Affen dargestellt wurden und werden auf Social Media. Davon haben sich die Faschos nie erholt. You will say, yes, we can to change. Die Wahl von Barack Obama ist ein Wendepunkt und ein Fortschritt in der Geschichte und Politik der USA. Ja, da wünscht man sich so ein bisschen die Zeit von Barack Obama zurück. Da hat man zumindest von den ganzen Drohnenbombern nichts mitbekommen. History in US politics. Für schwarze Menschen bedeutete es sehr viel, dass jemand in das höchste Amt des Landes gewählt wurde, der so aussah wie sie. Ein beeindruckender Moment. That's powerful. And will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. Congratulations, Mr. President. Seine Vision deckte sich sehr stark mit den Kernidealen, die wir als grundlegend bezeichnen. Den Idealen der amerikanischen Gesellschaft. Oh, wir haben einen schwarzen Präsidenten gewählt, also müssen wir wohl über Rassismus hinausgewachsen sein. Mein erster Gedanke war nein, dafür gibt es zu viel Geschichte. Wirklich niemand glaubte das. Auf den großen Schritt nach vorne folgte eine Gegenreaktion. 200 Schritte zurück, Alter. Trumps 2 Wahlsiege sagen meiner Meinung nach viel über Rassismus aus. Sie müssen es diesem schwarzen Mann heimzahlen. Ja, genau. Amerika hat Barack Obama nie überwunden. Und die weiße, privilegierte Bevölkerung Amerikas hat es nicht überwunden, dass Barack Obama Präsident war. Und dann ist mit Donald Trump förmlich der absolute Gegenkandidat erschienen. Ne? Die derzeitige Rhetorik, die aus dem Weißen Haus kommt, ist also zutiefst anti-schwarz, anti-Einwanderer und zutiefst frauenfeindlich. Oh ja. Krass. Also nur vergessen, 20 Millionen Schritte zurück. Ja, ist crazy. Es ist wirklich crazy. Also kann ich sagen. Zur Wirklichkeit gehört. 2024 hat Trump deutlich mehr Stimmen von schwarzen Wählern bekommen als zuvor.
Black Lives Matter kommt es zu Protesten im ganzen Land. Der Präsident verurteilt sie als Aufstand und Chaos. Das ist absurd, dass man Sexist und Rassist sein kann und nur noch Wahlen gewinnt. Das ist ja auch teilweise ein Bildungsproblem. Ich glaube, dass man Rassist ist und Wahlen gewinnt, ist für jemand mit der deutschen Herkunft gar nicht so überraschend. Und Sexist auch nicht, wenn man sich anschaut. Was für mich überraschend war, ist, dass alle Verschwörungserzählungen, Pizza, alles was so dass die Epstein-Files tatsächlich das sind, was Donald Trump zu Fall bringt. Weil die eigene Bewegung ein großer Katalysator dieser Behauptung war. Nämlich der Behauptung, dass es Kinder gibt, die von reichen Menschen gehandelt werden, missbraucht und benutzt. Und dass es so einen Ring gibt. Die Epstein-Files haben das Ganze mehr oder weniger tatsächlich zutage getragen. Und der Präsident der Vereinigten Staaten ist involviert. Als guter Freund von Jeffrey Epstein. Und viel mehr Leute noch. Ein internationales Netzwerk. Und immer wenn ich sehe, wie beispielsweise Leute den Verstand verlieren, weil sie glauben, auf Vinted werden, muss ich mir sagen, wie kann man so eine Psychose schieben, die man nicht schieben muss, weil es einen tatsächlichen Skandal gibt, der sich mit den Epstein-Files manifestiert hat. Und es gibt Leute, die irgendwie denken, dass dieses oder jenes auf der Plattform oder der Plattform durch irgendein Schriftbild als Kinderhandel herausstellt. Und ich habe wirklich gedacht, ich hatte wirklich Überzeugung, dass die Epstein-Files Donald Trump zu Fall bringen. Ich dachte das wirklich. Ich dachte, Amerika wird sich in diesem Punkt zusammenstellen können und sagen können, nee, dieses Missbrauchssystem, das können wir nicht dulden, das wird unser trumpiges Watergate. Aber nichts ist passiert. Nichts ist passiert. Es ist nichts passiert. Er hat das einfach überstanden. Gar nichts. Die Vormachtstellung weißer Menschen ist ein roter Faden in unserer Geschichte. Wir ringen damit, es geht voran. Wir ringen damit und es geht rückwärts. Also kämpfen wir wieder. Es ist ein fortlaufender Prozess. Für schwarze Amerikaner war es schon immer schwierig, an der Freiheit festzuhalten. Und sie war stets ein Ziel, das es unermüdlich zu verfolgen galt. Im Nordosten der USA. In den 50ern hat hier Martin Luther King studiert. Ein wichtiger Ort der Bürgerrechtsbewegung. Abigail Forrester ist Sozialarbeiter. Direkt vor seinem Jugendzentrum ist gerade ein Verbrechen passiert. Kann man sich nicht ausdenken. Viel los hier. Es gab eine Auseinandersetzung in dem Bus und jemand wurde direkt vor unserem Hauptquartier im Bus niedergeschlagen. Jesus Christ. Die Person, die den Angriff verübt hat, ist über unsere Zufahrt geflüchtet. Jetzt ist das eine Art Tatort, nehme ich an. Deshalb sind sie hier. Aber wir gehen jetzt mal hin und begeben uns ins Gebäude. Ich würde nicht sagen, dass es eine gefährliche ist, aber es ist hier in Roxbury ist das eigentliche Zentrum der schwarzen Community. Als junger Mann hat Abigail wegen Drogen im Gefängnis gesessen. Heute arbeitet er für die Jugendorganisation Teen Empowerment. Ein Teil der Arbeit dreht sich um die Bewältigung traumatischer und gewaltvoller Erfahrungen. Wie die in dem Bus gerade. Wir bieten jungen Menschen im Alter von 14 bis 19 Jahren einen Raum, in dem sie Verletzungen aufnehmen können. Sie lernen, mit welchen Strategien. Republikaner interessieren Kinderrechte nur, solange sie ungeboren sind. Republikaner interessieren Kinderrechte überhaupt nicht. Republikaner interessieren sich nur für Kontrolle über Frauen. Solange sie keine Kontrolle über die Kinder haben, wollen sie Kontrolle über Frauen haben. Die Kinder interessieren sie gar nicht. Es geht nur um
Leute. Ihr habt euch eine tolle Choreografie ausgedacht. Viele schwarze Jugendliche berichten auch heute noch von alltäglichem Rassismus und Ausgrenzung. Es gibt einen Anstieg an Selbstmorden, über den kaum gesprochen wird, vor allem bei jungen People of Color. Isolation und Selbstmord, weil die gängigen Erzählungen ihnen das Gefühl geben, nicht wertvoll zu sein und sie teilnahmslos machen. Hinzu kommt, mindestens jedes dritte schwarze Kind ist in den USA von Armut betroffen. Ich mag den Beat. Wir wollen noch Tänzer, Musiker und Rapper dabei haben. Das Konzept, das wir uns vorstellen, trägt den Titel What Could Be. Wir sprechen also über Dinge, die wir in unserem Alltag beobachten. Vor allem über Jugendkultur und überlegen, wie wir sie verbessern können. Spiel's nochmal. Der Beat gefällt mir. Want to freestyle with the birds and the bees. We in the USA, shout out to Germany. Yeah, international. Songs feeling national, chilling in the TV stew. My mans, we finna go inside the booth. Yeah, but you wanna ride, slide, you cool. Yeah, I'm a captain. Yeah. Und dann macht der Sozialarbeiter cool jetzt entschlossen mit. Johnny, I'm telling you, this beat is right. My man Bones is all the way nice. We create a space where there is no fights. Everybody get together and always unite. When I come to the show, they say, who is that? I say, don't worry, this is a matter of fact. I put a place where the young kids could get together, love each other. I'm gonna try to work. Like it. Feel it right? Yeah! Ich hab's drauf, oder? Ich könnte mit euch allen in die Kabine gehen. Ruf mich an. Nee, das ist super. Das ist cool. Die Stimmung hier unten müssen wir uns behalten. Hier können junge Leute herkommen und die Energie spüren. Es fühlt sich hier unten schön und warm an. Sie kreieren Beats und können sich auf diese Weise auslaufen. Bis heute sind die Unterschiede groß zwischen Schwarz und Weiß in Amerika. In überwiegend schwarzen Wohngebieten zeigt sich, dass es gerade hier große Armut gibt. Schwarze Amerikaner verdienen immer noch im Schnitt deutlich weniger als Weiße. Sie haben schlechtere Rücklagen, sie haben eine schlechtere Krankenversorgung. Es ist endlos die Beispiele dafür, wie ungerecht diese Gesellschaft immer noch ist. Und sie werden immer noch versklavt. Die Versklavung finden wir nicht in Unternehmerverhältnissen im klassischen Prinzip des Stereotyps statt. Sie findet in Gefängnissen statt. Die Industrie hat sich verlagert. Die Industrie ist nicht mehr im eigentlichen Unternehmerprinzip drin, sondern sie sind in private Gefängnisse in dieselben Sklavenstrukturen übergelaufen. Da werden die halt versklavt. Das ist dann nur einen Schritt weiter. Und hier ist der Reichtum zu Hause. New York City. Die Stadt der Millionäre. Weltweit gilt sie als eine der reichsten der Welt. Mehr als 380.000 Millionäre wohnen hier. Jeder 22. Einer davon ist Maurice Pearl. Der hat es als Investmentbanker zu Reichtum gebracht. So I became a managing director at BlackRock. Ich wurde Geschäftsführer bei BlackRock. Oh no. Ich habe dort etwa 10 Jahre gearbeitet. Oh no. Und habe zum Beispiel der US-Regierung dabei geholfen, herauszufinden, wie viel die Rettung der Citibank kosten wird. Oh, thank you very much. Thank you. Ich habe ähnliche Projekte in Irland und in Griechenland durchgeführt. Zum Glück wurden die Banken gerettet. Ja, mir ging es gut. 2008 erschüttert die Finanzkrise die USA und die Welt. Kreditinstitute gehen bankrott. Das ist total crazy. Ich habe letztens eine Reportage vom Wall Street Journal oder von Bloomberg, glaube ich, gesehen.
die darauf aufmerksam gemacht haben, dass es jetzt eine neue Generation von Zombie-Krediten gibt. Also Zombie-Kredite sind Kredite, die gerade in der Zeit von der Finanzkrise ausgelaufen sind, weil Finanzinstitute oder Kreditunternehmen halt all over the place ihre Bonität verloren haben. Ne? Und dann konnten natürlich diese Kredite nicht mehr eingetrieben werden. Das heißt, es gab dann irgendwann auch für bestimmte Gruppen von Menschen Schuldenerlässe. Jetzt ist es so, dass es eine neue Kapitalgesellschaft gibt oder neue Kapitalgesellschaften gibt, die diese alten Schulden kaufen und die reaktivieren. Das heißt, 2008 haben die Leute beispielsweise Finanzprodukte gehabt, um ihre Immobilien zu finanzieren. Dann kam die Finanzkrise. Diese Kredite sind hängen geblieben aufgrund der Situation. Und jetzt so 2026 reaktivieren diese Gesellschaften, diese Kredite, kaufen die auf und holen sich die zusätzlichen Zinsen dazu. Das heißt, die gucken, hey, diese Schulden wurden damals ja nicht getilgt, das ist ein Failed Credit, das ist ein Zombie-Credit, der wird also wieder erweckt und die holen sich alles, was dazwischen an Zinsen angefallen ist, on top. Gehen dann zu den Leuten hin mit diesen ehemaligen Krediten und erinnern die, klopfen an und sagen, hey, wir haben übrigens von dem Unternehmen den Credit, den sie damals hatten, aufgekauft, der wird jetzt fällig. In 18 Jahren später. Und dann drücken die Leute, die diese Kredite haben, in so ganz schwierige Finanzierungsmodalitäten rein, weil die ja keine Wahl haben. Die müssen das ja irgendwie bezahlen. Und das ist besonders bei Leuten, die sich Anwälte nicht leisten können, einfach ein Raubbau. Das nennt man Zombie-Credits. Also diese Kredite, die man damals hatte, die erlassen wohl, zumindest glauben die das, die zurückgeholt werden und jetzt die Leute jagen. Das ist crazy. Kann ich euch nur mal empfehlen, schaut euch mal Zombie-Credits, Informationen und Dokus an. Das ist das Verrückteste, was ich seit langem gesehen habe. Amerika, Alter. Morris ist in Griechenland, um Banken zu retten, als er sich die Sinnfrage stellt. Eines Tages hatte ich ein Meeting im obersten Stockwerk der Bankzentrale in der Athener Innenstadt. Und ich ging zum Fenster hinüber. Und ich dachte einen Moment lang, ich würde eine Parade beobachten. Doch dann wurde mir klar, dass ich eigentlich eine Demonstration oder einen Aufstand auf der Straße sah. Ich drehte mich um und fragte mich, tue ich den Menschen in Griechenland wirklich etwas Gutes? Nein. Abgesehen von ein paar Dutzend Bankmanagern, deren Job sich durch die Rettung ihrer Bank sicherte? Nein. Ein paar Monate später kündigte ich bei BlackRock und ich beschloss, mich ganz der Politik und der politischen Arbeit zu widmen, was ich seitdem tue. Das war vor 12 Jahren. Morris Pearl lebt seitdem hier an der Park Avenue in Manhattan. Wenige Blocks in einer der reichsten Gegenden. Mit 43 hätte ich so viel Geld verdient. Ich hätte mehr arbeiten müssen. Im Verdienst sind 100 besonders übrig vertreten. Ein schwacher Sozialstaat, große Lohnunterschiede und das Gesundheitssystem. Morris Pearl will die Ungleichheit verringern. Heute ist er Vorsitzender der Patriotischen Millionäre, einer Gruppe sehr wohlhabender Amerikaner, die höhere Steuern für Reiche fordert. Ich habe nichts dagegen, dass Menschen wahnsinnig reich sind. Ich leite eine Organisation namens Patriotische Millionäre. Ich empfehle jedem, Millionär zu werden. Das ist großartig. Empfehle ich auch, Chat. Aber dass ich reich bin, schafft keine Arbeitsplätze. Wenn ich Aktien eines Unternehmens kaufe, Apple, Google, Amazon, schafft das keine Arbeitsplätze. New York ist die Hauptstadt der Das nehme ich auch wahr. Es gibt eine Bewegung, wirklich eine Bewegung von Leuten, die sagen, yo, das, was wir haben, ist ja eigentlich nicht der Kapitalismus. Das, was wir haben, ist so eine dystopische Version einer kapitalistischen Weiterentwicklung. Aber das ist ja nicht der Kapitalismus. Und es gibt so liberale Gedanken aus Amerika, die sagen, sie wollen so ein bisschen den Kapitalismus wieder haben. Weil
Nichts ist besser geworden in den letzten Jahren und das liegt daran, dass die Marktkonzentration und die Kapitalkonzentration viel zu groß geworden ist. Das muss man denen irgendwie mal wieder abnehmen. Das ist ganz interessant zu sehen. Das Geld muss wieder in den Umkreis, so Umlauf kommen mäßig. Und ich dachte so, holy shit, Alter, was sind das denn für Worte? Finanzwelt. Viele hier sind durch Finanzgeschäfte und Börsengewinne reich geworden. Die werden erst beim Verkauf versteuert und dann geringer als Löhner. Ja, genau. Und sie werden gar nicht versteuert, wenn du was preist. Das heißt, stell dir vor, du hast ein großes Aktienportfolio und du sagst, ich möchte das nicht versteuern, dann gehst du damit zu einer Bank und sagst, wie viel Schulden mache ich mit diesem Aktienportfolio, wenn ich euch das überschreibe, und dann kriegst du einfach nur einen Kredit und der ist dann komplett steuerfrei. Ich zahle nur Steuern für einen großen Teil meiner Einkünfte. 15% für andere Gewinne, vielleicht 20%, wenn ich sehr viel verdiene. Meistens zahle ich überhaupt keine Steuern. Unser derzeitiges System ist so, dass reiche Leute immer reicher werden. Also er hat auch einen ganz wilden Drip. Also ganz wild. Und Menschen, die arbeiten gehen, werden nicht reich. Geleakte Daten zeigten 2021, dass Jeff Bezos zeitweise weniger als 1% Steuern zahlen musste, wenn man sein Gesamtvermögen betrachtet. Ja. Reiche sollten mehr Steuern zahlen. Und Menschen, die arbeiten, weniger. Das wäre ein kleiner Schritt, die Ungleichheit zu verringern. Ehrlich gesagt, ich glaube, wenn es mehr Menschen finanziell besser geht, haben sie nicht mehr das Bedürfnis, sich eine neue Art der Staatsführung zu wünschen, sondern würden wieder an die Demokratie glauben. Er hat nicht Unrecht. Er betrachtet das aus einer reformt Position seines eigenen Reichtums heraus und er hat ja nicht Unrecht. Er erkennt, dass der Leid der großen Arbeitnehmerbevölkerung die Regierung oder das Vertrauen an die Regierung destabilisiert, die Demokratie destabilisiert. Ja. It's not wrong. Morris hat Sorge, dass die Spaltung Amerikas in Arm und Reich auf Dauer nicht gut geht. Ich will keine Unruhen oder einen Bürgerkrieg. Ich möchte den Kurs unserer Nation ändern, weil ich glaube, dass sie sich sonst in diese Richtung bewegt. Seit den 80er Jahren sieht man dieses enorme Auseinanderdriften der wirtschaftlichen Schichten. Die Reichen werden immer reicher. Das war der linke Flügel von BlackRock. Und die Arbeiter treten ein. Dark Friedrich Merz einfach. Doch auf der Stelle. Wirtschaftliche Ungleichheit ist und war schon immer eine Bedrohung für die amerikanische Demokratie. Der Grund, warum das alles übrigens so ist, und der Grund, warum wir Donald Trump haben, der Grund, warum wir die Auswirkungen haben, ist Ronald Reagan. Der Ursprung alles Bösen ist Ronald Reagan, das stimmt. Wenn Ronald Reagan nicht das für Amerika getan hätte, was er für Amerika getan hat, die Lockerung der Bankgeschäfte, dieses Trickle-Down-Effekt, das Ronald Reagan, Margaret Thatcher, aber eigentlich nur Ronald Reagan. Thatcher war bad, aber Ronald Reagan hatte viel mehr Einfluss. Es war viel relevanter für die Welt, was Ronald Reagan gemacht hat. Und das, was Ronald Reagan gemacht hat, ist der Grund, warum wir hier sind, wo wir sind. Ne? Ja. Im Januar 2026, dem Jahr der großen Feier der Unabhängigkeit, macht sich Pam Hemphill auf den Weg nach Washington. Für sie eine sehr wichtige Reise. Ich bin als Zeugin vom Kongress eingeladen worden und bin sehr aufgeregt, denn es war mein Traum, um Ihnen zu zeigen, wie leid es mir tut, dass ich an diesem Tag dort war. Jetzt, 5 Jahre später, ist dieser Traum endlich wahr. Ich bin aufgeregt, nervös, aber auch dankbar, dass ich diese Menschen treffen und ihnen sagen kann, wie leid es mir wirklich tut. Pam hat den Kapitolsturm damals mit dem Handy gefilmt. Sie ist überzeugt, für eine gerechte Sache zu kämpfen.
Sie zerreißen das politische Gewebe des Landes. Einer, der damals alles hautnah erlebt hat, ist ZDF-Korrespondent Elmar Thewissen. Pam hat ihn zufällig gefilmt. Also Elmar Thewissen ist doch jetzt auch von Amerika ausgewiesen worden, oder? Thewissen? War doch der hat doch auch von... Wir standen genau hier am 6. Januar 2021 und am Ende des Tages, als sie vertrieben wurden, das Landgranaten, Tränengas, waren die sauer und kamen hier raus, darunter vor allen Dingen Milizionäre. Wir hatten diese halbhohen Gitter um uns stehen. Die haben die niedergerissen, die haben sofort unsere Ausrüstung genommen und zerschlagen. Uns wurde auch gesagt, wenn ihr nicht geht, seid ihr auch dran. Das heißt, wir haben unsere Kamera genommen und sind gegangen. Andere Kollegen hatten leider ihre Kameras nicht so schnell an der Hand, sodass sie zerschlagen worden sind. Also das war ein Angriff auf das Herz der Demokratie, das Parlament. Und keiner hat es für möglich gehalten. Man hat sich immer schon mal gestritten über Wahlergebnisse in der amerikanischen Geschichte. Aber dass in dieser Form Gewalt angewendet worden ist, das erste Mal. Das heißt also, der friedliche Übergang von einem Präsidenten zum anderen, das gibt es so nicht mehr, wie es eigentlich Tradition war. Und das Zweite ist, diese Spaltung ganz tief in der Gesellschaft, die ist durch den 6. Januar so groß geworden, dass man sie kaum noch überwinden kann. Entscheidung zu sehen. Also ich habe mitbekommen, dass der Propagandaminister wichtig ist, weil er irgendwie gesagt hat, dass er keinen Raumschutz hat ihre Meinung zum 6. Januar und zu Donald Trump komplett geändert. 180 Grad. War ja gar nicht klar, was das für ist. Trump wusste, dass die Wahl nicht mehr gewählt wurde. Aber das war ihm Ist eine Agentin. An wie vielen Operationen warst du beteiligt? Pam kennt das schon. Egal, wo sie hinkommt. Sie wird von Trump-Anhängern beleidigt. Da sitzen so ein paar Halbstarke, die eine alte Frau angreifen. Es ist schrecklich. Oh ja, ich bin eine Verräterin. Ich arbeite für das FBI, was auch immer. Es ist schrecklich. What the fuck? Ey, die Frage, die ich mir stelle, ist, ob ich Amerika jemals vergeben kann, dass sie Donald Trump das zweite Mal gewählt hat. Das erste Mal kann ich vergeben, das zweite Mal glaube ich nicht. Ich glaube nicht, dass ich das zweite Mal vergeben kann. Ich glaube nicht, dass die westliche Welt das zweite Mal vergeben kann. Was Amerika mit der Wahl des autokratischen Faschisten Donald Trump angerichtet hat beim zweiten Mal, ist eine globale Katastrophe. Ich habe letztens drüber nachgedacht. Ich meine, natürlich können die Leute nichts dafür, die den nicht gewählt haben, die sich dagegen stark gemacht haben. Ich muss aber sagen, ich weiß nicht, ob ich Amerika das vergeben kann. Nee, ich glaube, ich kann das nicht. Vielleicht werde ich irgendwann bereit dazu sein, den Vereinigten Staaten von Amerika, den USA das zu vergeben. Aber zum jetzigen Zeitpunkt nicht. Und das auch bis auf Weiteres nicht. Das ist unfassbar, was sie getan haben. Unglaubliche Verleumdungskampagne, Morddrohungen.
Aber ich muss all das beiseite schieben und darüber nachdenken, wie ich dies... Mal sehen, wie das mit den Midterms ist, vielleicht. Aber die Welt verlassen möchte. Gleich wird sie vor dem Kongress aussagen. Die Anhörung wird von mehreren Sendern landesweit live übertragen. Es ist ein Privileg. Ich bin dankbar. ist in Deutschland nicht anders? Nee, das ist anders. In Deutschland ist ein anderes Problem. In Deutschland hat ein Gegenwart-Zukunftsproblem, also eher Zukunftsproblem. Für Amerika ist das was anderes. Amerika ist dafür verantwortlich, dass die Welt, so wie wir sie kennen, schlimmer wurde. Amerika ist dafür verantwortlich, uneingeschränkte Unterstützung der Ukraine verkauft zu haben. Amerika ist dafür verantwortlich, den wirtschaftlichen Schaden der Eurozone, einen unfassbaren wirtschaftlichen Schaden verursacht zu haben mit seinen Zöllen. Amerika ist für die Straße von Hormuz verantwortlich, für den Angriff auf den Iran. Amerika und also die Vereinigten Staaten, USA und Israel sind für unfassbare Verbrechen im Libanon, im Gazastreifen. Also die Kombination aus den Sachen, die jetzt auch mit Trump passiert sind, Venezuela, es ist too much, es ist zu viel, deutlich über die Maße von Verbrechen Amerikas hinaus. Und ich denke, Kuba kommt noch dazu, ja. Grönland. Ich denke, Amerika ist, ich persönlich kann Amerika Donald Trump nicht mehr verzeihen. Und es gibt schon andere Indikatoren, die vorher unverzeihlich waren in vielen Bereichen, die wahrscheinlich auch berechtigt und richtig sind. Aber ich glaube nicht an Donald Trump kann nicht verzeihen. Das geht nicht. Pam Hanfield ist von den Demokraten eingeladen worden. Für sie ist Pam jetzt eine Heldin. Sie haben Donald Trumps Begnadigung abgelehnt. Warum? Der 6. Januar war ein Aufstand. Ich habe gegen das Gesetz verstoßen. An diesem Tag wurden Polizeibeamte angegriffen. Sie wurden zusammengeschlagen. Ich weiß was. Ich war dabei. Die Polizeibeamten sind die Helden. Ich bedauere es aus tiefstem Herzen, Teil des Mobs gewesen zu sein, der sie und so viele Beamte in Gefahr gebracht hat. Ich möchte, dass die Polizeibeamten wissen, wie dankbar ich ihnen bin. Pam Hanfield hat das Kapitol gestürmt, weil sie glaubte, ihr Land retten zu müssen. 5 Jahre später hat sie hier Frieden mit sich selbst gemacht. Der heutige Tag hat sich gelohnt. Er war es wert, sich anschreien zu lassen und gehasst zu werden, von beiden Seiten. Heute habe ich Wiedergutmachung geleistet. Für den Beamten so gut ich kann aufrichtig gesagt, dass es mir leid tut, dass ich überhaupt hier war, als Teil dieses Abschaums. Okay. Stabil. Pam Hanfields Geste versöhnt Amerika nicht. Aber sie zeigt, woran sich die Zukunft des Landes entscheidet. Am Umgang mit der Wahrheit, an Freiheit und Demokratie. Krass. Ja, das ist die erste Folge einer dreiteiligen Dokumentation. Wir schaffen heute nicht alle 3 Folgen. Wir schaffen nicht mal die 2. und die 3. Aber wir werden auf jeden Fall die 2. und die 3. noch gucken, weil es ist extrem interessant, wie ich finde. Das heißt, wir werden am Mittwoch mit dem 2. Teil weitermachen. Dann bis Donnerstag jeden Tag einen Teil zu gucken, um da alles zu schauen. Diese Woche ist wirklich krass. Wirklich krass. Da gibt es noch 2 Videos von, finde ich sehr, sehr gut. Carly war für mich auf jeden Fall der Moment in dieser Doku. Vielleicht kommt er noch mal mit anderen Dokus. Wahnsinn. Frau
Bubble hat ein Video hochgeladen. Ist das denn interessant? Was in Amerika gerade abgeht, ist unfassbar. Oh, interessant. Ich finde so Zusammenfassungsvideos von dieser Psycho-Stunde aus Amerika ist schon ziemlich crazy. Und danach gucken wir mal ein bisschen in die Pferdepommes rein. Trump ist ein Genie. In den ersten 100 Tagen. Hold up! These accounts. Are you sure you haven't miscalculated? Huh? Is something wrong? Have you really made this much profit? Do you really think I'm that petty? I'm just amazed you've done such a good job running the aquarium. Paimon thinks the Fontanalia Film Festival deserves some of the credit. This much revenue. Even after paying off the Wingalet's rent, there's still a sizable profit left over. Not in the least. I have no delusions regarding my business acumen. Constructing machines and studying formulas is where my passions lie. That said, seeing this place transform from a fishless room into what it is now really has felt like a miracle. Well, we owe you credit for lending us the space. It's so rewarding to see all our work bring so many people joy. Don't you think, Sindrone? Maybe a little. Only a little? I told you, I don't care about that. Performance eines Präsidenten hat er bereits 41% von Project 2025 umgesetzt. Warte mal, Project 2025 ist dieser super gefährliche Plan, von dem alle gewarnt haben, das Ding, von dem Trump sich extrem deutlich distanziert hat. Nothing to do with Project 2025. I haven't read it. I don't want to read it purposely. I'm not going to read it. Ah, okay, er hat es nicht gelesen. Dass davon jetzt so viel umgesetzt wurde, das ist einfach nur Zufall. Donald Trump ist super. Das haben mir so viele Leute mit blauen Herzennamen in meinen Kommentaren gesagt. Und die wünschen sich das auch für uns hier in Deutschland. Also wollte ich mir jetzt einfach mal angucken, was hat Trump in 100 Tagen alles Tolles angefangen hat. Oh Mann. Das mit seinem genialen Kabinett. Der Verteidigungsminister ist ein Fernsehmoderator aus Trumps Lieblingssendung, einer von 19 Fernsehpersönlichkeiten, die jetzt die Regierung anführen. Ja, er hat keine Qualifikation für den Job und ist ein Mann mit einem mutmaßlichen Alkoholproblem, dessen eigene Mutter ihm vorwirft, Frauenmisshandel zu haben. Aber zweite Chancen sind auch manchmal sechste Chancen. Dadurch, dass wir das alle schon wissen, ist er auch weniger erpressbar durch Amerikas Feinde. Smart. Genau, weniger Blackmail. Die Chefin für nationale Sicherheit ist bekannt dafür, dass sie ihren Hund erschossen hat, weil der ungehorsam war. Ja. Gut, das heißt, die bleibt durch. Und das Bildungsministerium wird angeführt von der Gründerin von WWE. Nee, von der Frau des Gründers von WWE, der nicht mehr in WWE enthalten ist, der aus dem
Vorstand und aus dem CEO-Posten herausgehoben wurde, weil er mit, sagen wir mal, strafrechtlichen Vorwürfen im Zusammenhang des Missbrauchs von Mitarbeitern und Frauen zu tun hat. In einer Struktur, die als ausbeuterisch, missbräuchlich und frauenfeindlich beschrieben wird. Vollkommen. Der Wrestling-Show? Das ist die Bildungsministerin? Das ist die Bildungsministerin. Linda McMahon. Kennt man übrigens auch von diesem wundervollen Kongress, wo sie auf einer Bühne saß und gesagt hat, dass man zu ihrer Zeit damals gerade noch mal so PCs in die Schulklassen gebracht hat und heutzutage hat man A1. Und durch A1 wird das alles so neu und man muss sich auf A1 einstellen. Und A1 ist dann etwas, das man neu konfigurieren muss. Und ihr fragt euch jetzt sicherlich, was zur Hölle ist denn A1? Was wie A1? Ist das nicht dieses komische grüne Pulver, was man irgendwie in dieses Scam-Pulver, was von Influencern beworben wird? Nein. Die Bildungsministerin wusste nicht, dass das AI heißt, also Artificial Intelligence. Die hat gedacht, das heißt A1. Das kann ja mal passieren. Das ist die Bildungsministerin. Jetzt sollte man das alles nicht so ernst nehmen. Ne? Und für den Fall, dass ihr euch fragt, Dave, das hast du dir doch gerade ausgedacht, du dumme Mistsau. Warum erzählst du Lügen über Melinda McMahon? Da muss ich dir ganz ehrlich sagen, nee, das hab ich mir nicht ausgedacht. Kannst jetzt, nachdem wir auf YouTube gehen, Linda McMahon A1 eingeben und siehst die Videos dazu und die dazugehörigen, es ist echt tatsächlich, und die dazugehörigen Vorträge. Ja, Daumen hoch. Ja, Kinder in den USA lernen am meisten durchs Fernsehen. Dann wäre noch der Mann, der an so gut wie jede medizinische Verschwörungstheorie glaubt und gegen Impfstoffe jeglicher Art. Also vermutlich, weil ihn der tote Wurm in seinem Gehirn verrückt macht. Aber immerhin hat er sich nicht jahrelang Heroin geschluckt und dann erzählt, wie gut es beim Lernen hilft. Oder? I was at the bottom of my class. I started clear when I went to the top of my class. I could sit still. I could read. Der ist Gesundheitsminister. Okay, ich meine, wer ist mehr motiviert, Leute gesund zu machen, als jemand, der selbst richtig krank ist? Kommen wir zur Chefin der Nachrichtendienste. Der wird vorgeworfen, sie sei von Russland kompromittiert war auf der Website der Regierung und mit in Russland selbst. Also Russland der zusammenarbeiten, der wird nämlich auch mit Plattformen bezahlt. Der wichtigste Mitarbeiter Trump ist aber natürlich der reichste, einer von 13 Milliardären Teil von Trumps Kabinett und der uns alle am ersten Tag seiner Amtszeit von Herzen glücklich.
gefressen hatten, weil sie die Daten direkt gelöscht haben. Und dann mussten sie die Kollegen der Leute fragen, ob sie mit den Kontakt, das ist auch ganz verrückt, passiert ständig, ob sie mit die Leute mal fragen können, ob die zurückkommen können. Viel besser hat das funktioniert, als sie die Behörden, die internationale gemacht haben. Also, ja, ist seit Ewigkeiten ein sehr wichtiger Bestandteil der internationalen Macht der USA, sogenannte Soft Power. Wenn man wichtige Projekte in anderen Ländern supportet, dann hat man da auch sehr viel Einfluss. Hilft gleichzeitig Menschen, aber Menschen helfen ist rausgeschmissenes Geld. Ich meine, ja, kurzzeitig mussten sie natürlich erstmal mehr Geld rausschmeißen, weil dieser sehr spontane Schock dazu geführt hat, dass eine halbe Milliarde Dollar an Essen vor sich hingeschimmelt ist, anstatt Well-behaved little fish swimming to and fro in spacious, carefully arranged tanks. It really is a beautiful sight. That's why our aquarium's so popular. If only they were this well-behaved in open waters. Then, people could dive down and immerse themselves more deeply in the beauty of the natural world. Anyway, thanks to your help, I've got to the bottom of why these fish were so agitated. Over the years, there have been plenty of shipwrecks, and even some absolute scoundrels illegally dumping waste in the sea. A huge amount of man-made junk has sunk to the seabed, piling up and destroying natural habitats. It's this that's caused the fish to become increasingly aggressive. Apparently, a group of divers has already accepted a commission to clean up the junk. But it looks like I'll have to give them a polite kick up the backside and ask them to pick up the pace. Yes, in the meantime, let's continue our work by bringing in as many aggressive little fish as possible to help them relax and recuperate. Isolating the patients from their harmful environment is an important step on the road to recovery. Got it! Just leave it to us! We'll keep our eyes peeled for new patients!
verteilt zu werden an Bedürftige, aber so ist das halt. Ja. Es ist ja jetzt nicht so, als würde deswegen irgendjemand sterben. Viele Millionen Menschen. Das sind halt keine Amerikaner und es muss Geld gespart werden, damit endlich wieder sich Dinge geleistet werden können für Amerikaner. Zum Beispiel für das sechsstellige Gehalt von Big Balls oder für 400 Millionen für gepanzerte Teslas für das Außenministerium oder für 2 Milliarden für Space Tech. Warte mal, sind das nicht alles Elon Musk Sachen? Man könnte jetzt die Behauptung aufstellen, dass der im Rahmen seiner beruflichen Tätigkeit die Kontrollinstanzen, die seine berufliche Tätigkeit kontrollieren und die ganzen auch Verfahren gegen seine Firmen eröffnet haben, SpaceX, Tesla, destabilisiert hat, abgebaut hat, damit er da keine, sagen wir mal, negativen Punkte mehr sehen muss. Okay, nachdem darüber berichtet wurde, wurden diese beiden Deals zurückgerudert, also chillt mal. Ja? Es gibt da keinen Interessenskonflikt und dass viele Institutionen gekürzt wurden, die vorher Firmen von Elon Musk unter die Lupe genommen haben, das ist nur Zufall. Nee, das, ja, würde ich auch sagen.
Dem schließe ich mich an. Elon Musk ist so toll und spart den USA 160 Milliarden $. Das kann man auf deren Website einfach nachgucken. Also, Genau. ja. Also man muss das aber auch im Verhältnis sehen. Die sparen 160 Milliarden, haben aber durch den neuen Zolltarife und das Flip-Flop-Politik-Thema von Donald Trump 6 Trillionen $ Wertverlust. Aber sie haben 160 Milliarden gespart. Das stimmt schon. Ich meine, das sind auch nur Zahlen. Zählen sich schon relativ häufig. First posted its list. We found problems with all 5 of the 5 largest. The largest savings that Doge claimed to have made. Trillionen nach 6 Billionen, 6.000 Milliarden $ sind durch die Zollpolitik und den dazugehörigen Börsencrash vernichtet worden. 6.000 Milliarden. 6 Trillionen. On its initial list was an $8 billion savings from a contract cut at the Department of Homeland Security. When we looked at that, we realized the actual number was 8 million, 1/1000th of the claim. Und ja, die Ausgaben der Regierung sind in Trumps ersten Monat im Vergleich zum letzten Jahr und Biden tatsächlich gestiegen. Und durch Doges Kürzungen beim Finanzamt gehen vermutlich 500 Milliarden Steuern flöten. Aber ich finde, das ist auch... Das ist ja auch... Ich meine, man spart auch eine Menge im Tourismus. Wenn man dann die ganzen weißen College-Girls oder die weißen Touristinnen an den Flughäfen verhaftet, weil die beispielsweise gerade eine Weltreise machen und nicht erklären können, wie sie sich das bezahlen lassen und die dann bei der Einreise nach Japan abgeben. Volksjournalismus im Zusammenhang mit ausgesetzt haben. Ich meine, das macht eine Menge. Da spart man ein bisschen Geld. Wir brauchen jetzt sagen, dass Amerika besonders mit der Annexion von Kanada, der angekündigten Annexion von Kanada, die keiner ernst nimmt, die angekündigte Annexion von Grönland, die manche Leute doch ernst nehmen, aber manche nicht. Ich meine... Doof nur, dass diese Person Sarkasmus nicht versteht, denn als Trump versprochen hat, den Krieg in der Ukraine in 24 Stunden zu beenden, da hat er das nur so sarkastisch gemeint. Ja. Und ich finde, man muss fairerweise auch... Eigentlich wollte er eine Woche haben. Auch dazu sagen, dass Trump nie gesagt hat, wie er den Krieg beendet. Eine Option wäre zum Beispiel einfach Russland gewinnen zu lassen, weil Zelensky nicht Danke gesagt hat. Korrekt. You said thank you once this entire meeting? No, in this entire meeting have you said thank you? J.D. Vance, die alte Couch-Socke, Alter, wirklich, ne? So ein abgenutztes kleines Schludrian-Fresschen, ey, wirklich. Also, hat er nächstes Mal. Und Trump kann auch einfach nichts dafür, dass J.D. Vance hat den Papst umgebracht, weil er sich nicht die Hände wäscht, so, ich hab's gesagt. Andere Länder sich nicht friedlich einnehmen lassen. Ich meine, er hat es sogar Kanada angeboten, er hat es Grönland angeboten, er hat es Panama angeboten. Und wenn die Nein sagen, er sie aber gerne haben möchte, dann ist es doch auch okay, mit mehr Krieg zu drohen, finde ich. Gleiche Sache in Gaza. Trump hat einen so genialen Plan. Gaza soll von den USA eingenommen werden. Endlich! Eine faire Lösung nach so langer Zeit. Und Trump kennt sich mit Immobilien aus. Da kommen dann coole Trump-Hotels hin. Es gibt sogar schon ein Video, das Trump selbst gepostet hat. Von Gaza. Psychose in Videoform. Und ja, Iran und Mexiko will er vielleicht auch zubomben. Und ich sage, alles vielleicht erstmal nach mehr
potenziell Frieden auf der Welt, aber ihr müsst mal an das Positive denken, Ja, nur Versager würden sagen, dass das A1 generated ist. was Trump reinbringt. Dadurch, dass sein Verteidigungsminister geheime Angriffsflächen direkt in 2 geleakten Signal-Chats geteilt hat, sterben am Ende weniger Menschen, weil sie vielleicht vorher gewarnt wurden. Korrekt. Ne? Da wussten die Houthi-Bellen. Haha! Everything's going smoothly. I'm convinced that our search for a cure is entering its final stages. But, besides finding a few more aquatic patients to complete the list, I have another more particular request. I need you to locate some key underwater mechanisms in the affected waters and retrieve the data recorded by their sensors. Exactly. We should also talk to the boat owners and divers to make sure they've learned their lessons. That's right. Not to mention the fishermen and the tourists. Anyone who takes a boat out on the surface, and those who dive beneath it. Everyone who interacts with our waters needs to be mindful. They can't just dump things in the sea and go around destroying marine habitats. Otherwise, some very aggressive fish might come along and capsize their boats. Traveler, Paimon. Don't worry, I know what's up. It seems that the reason there have been so many divers around lately is because everyone's trying to clear away all the underwater junk. They're trying to get the environment back to normal as quickly as possible. If that's the case, I should really double down on my own efforts to help. If the underwater pollution gets any worse, the colors of the Rome maritime flowers will fade. And that's not all. I don't want to think about all the awful things that might happen. Let's work together to clean up the sea! Hey, Fremini, we found this pretty awesome-looking thingy underwater. We think it might be part of a musical instrument? What do you think? Sure. Oh, wow. This is really intricate. I've studied a fair few mechanisms, but I've never seen anything this detailed or unique. Looks like it's missing some components, though. You'll need to find the rest if you hope to restore it to working order. That's alright, we're not in a hurry. Though, Paimon is curious to see what it looks like once we've put it back together. Alright, I'd better head back down to help with the cleanup. You two enjoy your rest. We will. Make sure not to work too hard yourself.
Huh? This thing. Did you fish it out of the sea? We sure did. Do you know what it is? More than that. I know whose it is. I used to sit in the garden and play this thing every day. Huh? So, does that mean it's yours? It was once. It's a mechanical piano that Hélène invented. It can be played by hand, but it also works automatically. Wow! That's incredible! But why was it... When Hélène fell ill, he couldn't bear to listen to the piano anymore. So I got rid of it for him. I never thought I'd see it again. I guess whoever ended up with it played it until it broke, but didn't know how to fix it. Otherwise, it would have never ended up in this state. Of course! Fixing something like this is trivial. The only thing is, it looks to have completely fallen apart. But if you can bring me the missing components, I'll be able to put it back together in no time. All right! We'll keep an eye out whenever we're underwater. Schon Bescheid. Apropos Warnung, 16 Nobelpreisträger hatten vor der Wahl noch vor Trumps Wirtschaftsplänen gewarnt. Lächerlich, wie wir jetzt wissen, denn das ist das, bei dem Trump sich am besten auskennt, die Wirtschaft. Oh, die Wirtschaft. Ich liebe amerikanische Wirtschaftspolitik. Noch nie wurde so effektiv antikapitalistisch gearbeitet. In den ersten 100 Tagen hat Trump hier einen They always say tariffs is the most beautiful word in the dictionary. Then I was reprimanded by the fake news. They said, what about love? Trumps Strategie ist so genial. Mehrmals in der Woche eigene Meinung ändern und so Gegner verwirren. Hat er aber nur 2 Tage später wieder ausgesetzt für einen Monat. Danach für 90 Tage, glaube ich. Hat es angefangen, aber nach 2 Tagen wurde es wieder gestoppt. Dann, einen weiteren Monat später, hat er eine Liste vorgelegt, in dem so gut wie jedes Land der Erde einen Strafzoll kriegt. Indonesia, Malaysia, Cambodia. Look at Cambodia, 97%. Aber wisst ihr, wer nicht auf der Liste ist? Mexiko und Kanada. Aber zum Beispiel eine Insel auf der und die Liste ist ein Tag für die Kraftschläge. Und dann hat einfach wieder 10% bekommen. Außer China, die kriegen 155%. So verrechnet 145%. Korrekt. Ja, man muss schon sagen,
nicht teuer genug. Ganz wichtig, dieses Video ist richtigerweise rausgegangen, worüber wir in den Nachrichten auf meiner Seite die ganze Zeit sprechen. Das ist noch nicht. Amerika merkt das nicht. Amerika ist about to find out. Die sind ja noch nicht an dem Punkt, an dem sie es herausfinden. Die jetzige Realität ist, dass die Firmen, die Märkte liefern immer noch, ja, die haben sich auch vorbereitet auf diese Chance. Die haben auch eingekauft wie blöde. Die haben eingekauft. Die verkaufen gerade noch ihren Stock und hoffen, dass Donald Trump seine Psychose mit Märkten und Tariffs und Strafzöllen halt beendet. Sollte es aber dazu kommen, dass die Lager leer sind, und dazu kann es kommen, weil Handel heutzutage ja auf der Handelsroute ist. Ne? Es wird ja on demand bestellt. Es findet ja weniger Ressourcenplätze in irgendwelchen Warenhäusern für mehrere Sachen, sondern es wird ja, das hat man ja zu Corona gesehen, da hat man das ja auch gemerkt, dass die Handelskapazitäten ohne Vorbereitung sich sehr schnell, dass die die Just-in-Time-Lieferung verändern den Handel selbst. Der Lagerplatz kostet Geld. Wenn du den Handel aber wenn du den Lagerplatz aber abschaffst und einfach dafür sorgst, dass du ständig neue Ressourcen bekommst, dann ist die Straße deine Lagerhalle, das Schiff deine Lagerhalle, dann ist das Flugzeug deine Lagerhalle, ja? Du brauchst es nicht. Und hier gab es jetzt, und das ist wichtig zu verstehen, hier gab es jetzt eine pandemie-ähnliche Situation mit Ankündigung. Also es war klar, dass diese Zölle kommen und deswegen konnte man sich vorbereiten. Das bedeutet mitunter, dass Amerika noch gar nicht versteht, was hier gerade passiert. Die merken das noch nicht. Die ganzen Produkte, die sich aus Teilen der chinesischen, aus dem asiatischen Kontinent zusammensetzen, die global hergestellt werden, die alle von Zöllen betroffen sind und so weiter, die sind da noch gar nicht, das ist noch gar nicht eingepreist. Was sich aber verändern wird und sollte, das ist meine Spekulation, ich sage das jetzt einfach, um ein bisschen was Spekulatives reinzubringen, weil ihr könnt auch selber eure Spekulation machen. Es gibt Menschen, die sagen, Ende Mai wird man das spüren. Ich würde so weit gehen und sagen, nee, ich glaube, die Kapazitäten sind erst Ende Januar aufgebaut. Nicht Ende Januar, sondern Ende Juni. Nicht Januar. Ende Juni. Sollten sich die Sprachfälle bis Ende Juni nicht verändern. Oh boy. Das wird lecker. Das wird richtig lecker. Und das Ganze wird natürlich nicht auf einmal passieren, sondern es wird in unterschiedlichen Segmenten von Produktkategorien unterschiedlich viel sein. Der Handel wird zum Erliegen kommen, weil logischerweise die Leute also nicht zum Erliegen kommen, aber er wird logischerweise die Leute für Amerika diese Steuer bezahlen müssen, das nicht einfach weitergehen kann. Sie haben das Geld auch einfach nicht sitzen. Es gibt eine wundervolle Reportage von Nexus, wie heißt das? Wie heißt dieser großartige Kanal? Gamers Nexus. Das kann ich euch empfehlen. Gamers Nexus ist wirklich großartig. Der hat eine wundervolle Dokumentation gemacht. The End of Affordable Beauty. Und in dieser großartigen Doku, wird gezeigt in einer 3-Stunden-Präsentation, beispielsweise Tarife den Preis von PC-Teilen beeinflusst werden. Und da ist was ganz Witziges passiert. Das ist wirklich witzig. Da erzähle ich euch auch jetzt nochmal von. Also hier werden sogar auch die richtige Berechnung gezahlt von Herstellern. Also was die jetzt bezahlen müssen und so, was auf den Kunden zukommt. Oh, es ist wundervoll. Es ist wundervoll. Ne, dann sprechen die Leute darüber, auch mit den Händlern und so. Und wisst ihr, was das Geile ist an diesen ganzen Import? Es ist eine Subvention für chinesische Firmen zum jetzigen Zeitpunkt. Ja, wir haben immer noch den 1.5.2025. Die Tarife sollen sich ändern. Sie haben sich aber noch nicht geändert. Es ist eine wundervolle Subventionierung für chinesische Firmen. Und jetzt fragt ihr euch sicherlich, warte mal, Stay, antikapitalistisch linkes Mistschwein. Wie kann das denn eine Subvention für chinesische Firmen sein? Donald Trump wollte doch die chinesischen Firmen bestrafen. Ja. Ni hao, motherfucker. Listen to me. Hallo und herzlich willkommen. Die Zollpolitik hat ja Ausnahmen gemacht. Das heißt, die 145% nicht gewisse Bildschirme, nicht gewisse Halbleiter, Chips gelten nicht und für kleine
aber einzelne Teile logischerweise importieren. Ganz einfaches Beispiel, wenn ein Hersteller wie, was machen wir hier? Einen Laptop bauen in Amerika. Die würden also den Chip kaufen, die würden den Grafikchip kaufen. Laptop ist, glaube ich, am einfachsten zu erklären, weil ein Laptop zeigt das relativ einfach. Dann müssen wir auf die Einzelteile manchmal Tarife bezahlen, aber manchmal nicht. Wisst ihr auch, was von den Tarifen insgesamt ausgebaut ist? Laptops. Das bedeutet, ein chinesischer Händler einen fertig gebauten PC oder Laptop schickt, dann muss er daraus keine Tarife bezahlen. Wenn er aber die Einzelteile an eine amerikanische Firma verkauft und die muss den zusammenbauen, dann müssen die Tarife bezahlen, sodass der amerikanische Kunde von der amerikanischen Firma irgendwas. Das ist ja großartig. Das zusammen. Das ist einfach, das ist ja auch nachvollziehbar, denn erstmal sollen diese Ausnahmen nicht bleiben. Das heißt, das wird sich das, was ich jetzt sage, wird langfristig sich hoffentlich aber es wird sich So from now on, it can employ when you damn communists. Genau, so wie Donald Trump diesen Tarif gerade. Wir haben jetzt so 30 Sekunden, bevor der Tarif in Kraft tritt, um Twitch Prime zu nutzen. Aber so wie Donald Trump diesen Streaming gerade mit dem Tarif gelebt hat, so wird er wahrscheinlich diese Ausnahmen wieder zurücknehmen, damit die Produkte, die jetzt ausgenommen sind, wieder mit einem Tarif. Summa summarum ist also die Aussicht auf, die Aussicht auf die Zukunft Amerikas damit verknüpft, dass amerikanische Firmen bei Importgeschäften extreme Mehrkosten haben, die sie an den Kunden weitergeben müssen und diese Mehrkosten den Kunden logischerweise nicht gefallen und die Firma deswegen pleite geht. Also wenn ihr das Video noch nicht gesehen habt, das ist jetzt ein 8 Tage alt Gamers Nexus, The Death of the Foreign. Das ist sehr schön erklärt, auch mit den Importen und so. Das ist großartig. Es ist großartig. Also für alle Firmen, die in Amerika Produkte verkaufen, die sind alle Gift. Werden wohl doch von den Leuten bezahlt, die etwas importieren und nicht von dem Land, was etwas exportiert. Aber das wusste Trump halt nicht. Vielleicht auch, weil Trumps Handelsberater Navarro die Zölle alle auf die Ideen eines Wirtschaftsprofessors namens Ron Wara stürzt und sich leider herausgestellt hat, Ron Wara gibt's gar nicht, das ist einfach der Remini? You look exhausted! You haven't been working yourself too hard, have you? Hey! Don't you go hiding inside your diving helmet! We're your friends! You'll feel a lot better if you let it all out. I guess you're right. I bumped into a real piece of work while diving just now. A real piece of work? Yeah. How can I explain it? According to Fontanian law, if an owner of sunken cargo accepts an insurance payout, the cargo becomes unclaimed property. Because of this, some people see diving as a way to get rich. They salvage things others have lost and sell them for more back on dry land. This line of work doesn't require much skill, which means there are plenty of divers who are, well, the sort who only care about money.
They often resort to barbaric means to drive away fish and blubber beasts, just to gain access to valuable salvage. It's largely because of people like them that I don't pick up certain commissions. So that's what's bothering you. Huh. Paimon can really sympathize with how you feel. Just now, while I was diving, I ran into someone driving away the wildlife. I mustered up the courage and managed to stop them, but it ended with them saying some pretty unpleasant things. Oh, that's awful. Thanks for the kind offer, but even though it's difficult and leaves me feeling drained, I still want to stand up for what's right and try to make a change myself. I love swimming underwater, seeing the patterns of barrel conches, feeling the breath of the maritime flowers. When the underwater world accepts you, it responds with kindness. I believe that's how we should interact with nature, rather than just selfishly taking whatever we want. Wow, Remine! Paimon thinks everything you just said was great. See? When you have something you really want to say or do, doesn't it feel much better to just get it off your chest? Remine? I'm sorry. I'm still a little bit shy. But don't worry. I'll keep working on it. Oh, I almost forgot. Here's the latest underwater survey data. Please take it. I'm sure you'll find it helpful. Gelbe Dude und Ja. Halbe Tom Riddle, Digga. der hat sich das alles Ausgedacht. nur ausgedacht. Ey, ihr denkt euch sicherlich. Doch, das ist es. Aber Trump kann das nicht. Und was wir auch nicht vergessen ist, ja, unsere Aktienportfolios sind vielleicht fast eingebaut. Start by ruling out the impossible. Milliardärfreunde, war das geil, dass alles so viel günstiger war. Schön. Wenn ihr euren Freunden ein paar 100 Mio schenken könntet, würdet ihr das nicht auch machen? Es gibt ein viel wichtigeres Thema, über das man sich aufregen kann. DEI. DEI steht eigentlich für Diversity, Equity und Inclusion, also die Förderung von Inklusion und Gleichberechtigung. Oder, wie Elon Musk es sagt, einfach ein anderer Begriff für Rassismus. Ja. Vermutlich meint er damit, für mehr Gleichberechtigung werden in manchen Das heißt übrigens, wie einige aus dem Chat korrekt ausführen, DE1. Szenarien bewusst Menschen gefördert, die nicht weiß sind. Das musste weg. Dafür hat Trump eine Liste an Begriffen vorgelegt, die jetzt verbannt sind. Von Webseiten und überall. Wörter wie Antirassismus, Schwarz, Behinderung, weiblich, LGBT, Minderheit, Vorurteile, Rassismus, Frauen. Nicht auf der Liste stehen natürlich Männer, weiß, heterosexuell. Ich meine, ist ja klar, weil die werden krass benachteiligt. Also, es gab einen komischen Nebeneffekt. Also zum Beispiel wurden alle Wissenschaftsprojekte gestoppt, in denen es um Frauen geht.
weil da kommt das Wort Frauen ja vor. Dann gab es ein Bild Enola Gay aus dem gelöscht wurde, denn das ist ja gay. Heißt ja gay, ja. Also ich meine, ja, die Enola Gay ist das Flugzeug, das die Atombombe auf Hiroshima abgeworfen hat. Das ist einfach der Name des Flugzeugs. Es ist kein schwules Flugzeug. Genauso als die ganzen schwarzen Leitungen von der Website international ich meine, wenn man drüber nachdenkt, was fällt denen an? Ja, die sind nur aus Diversity-Gründen für ihr Land gestorben. Ja, und dann habe ich gesehen, dass auch noch ein anderer schwarzer Soldat den höchste Auszeichnung für seinen Einsatz im Vietnamkrieg bekommen hat von der Website des Verteidigungsministeriums im Vietnamkrieg. Das ist schon so lange her, da gab es einen. Was hat Elon Musk gemeint, als er gesagt hat, die ist und andere Begriff für Rassismus? Nee, komm, wir gehen schnell zum nächsten Thema. Deportation. Ja, schön. Illegale Migranten also, ja, also teilweise auch legale Migranten, wenn die zum Beispiel Dinge sagen. Wie die Amerika ist eigentlich in der Entwicklung zurückgefallen in einem halben Jahr. Schwierig zu sagen. Ich sage 25 Jahre. Also der wirtschaftliche Schaden und den allgemeinen Reputationsschaden, den Donald Trump oder den Amerika erleidet gerade, ich sage 25 Jahre. Es gibt aber auch Leute, also ich weiß jetzt aber auch nicht, ich würde das eher konservativ einschätzen. Was bedeutet das Umkehrschluss? Also nicht nur das Vermögen, das vernichtet wurde, sondern eben auch die Reputation im Zusammenhang mit Bündnispartnern und Handelspartnern. Ganz besonders in Verbindung mit Kanada. Kanada hat nämlich auf Basis der Annexionsfantasien, der imperialen Besetzungsfantasien von Donald Trump eine ganze Wahl verändert. Am Januar war die konservative Partei Kanadas, inklusive des Vorgesetzten, noch auf Spitzenspitze. Die waren so weit vorne, dass man sagen könnte, unausweichlicher Sieg. Aber dann hat Donald Trump nach der Inauguration Listen, I look to the continent of America and I want to be home. So I hereby declare that the great state of America shall be the 51st day, including Canada. Yes, we're gonna be united. You can be the 51st day of the United States of America. Das hat er nicht nur einmal gesagt, das hat er viermal gesagt. Er hat es immer wieder gesagt. Und dann haben das ist, wir finden das nicht so gut. Und dann haben die Konservativen Canada First Kampagne verloren. Die Konservativen, die sich bei Donald Trumps Team informiert haben dann verloren. Innerhalb von 3 Monaten. Und die lagen davon 20% vor. Aber Kanada gefällt das nicht so gut, immer wieder Angebote zu bekommen, dass sie übernommen werden, dass sie eingeführt werden, dass sie da sagen Kanada, wir wären liberal, die Hubensöhne von den Konservativen. Und genauso ist es. Aber vor allem kriminell. Also will er das sagen. Und das ist nur bei der Kooperation mit El Salvador, mit Bezug und Gebiet sein. Abschiebungen treiben wie das Amazon Prime für Menschen. Okay, weiß ich nicht, ob das der beste ist, aber El Salvador hat ein richtig cooles Mega-Gefängnis und hat gesagt, dass die USA einfach kriminelle Migranten da reinstecken darf. Das ist doch nett. Und für nur 6 Millionen Dollar. Schnapper. Also, ja, es ist ein bisschen komisch, weil man normalerweise Leute ja in ihr Herkunftsland abschieben würde und nicht einfach in irgendein anderes Land. Und man würde sie vielleicht auch nicht dann da ins stecken. Und ich muss auch zugeben, ich finde den Content, den das Weiße Haus dazu produziert, ein bisschen befremdlich, wenn ich mal so drüber nachdenke. Absolute ASMR. Ja. Und warum machen die Ghibli-Memes oder Gefängnismusikvideos mit aufwendigen Drohnen?
Das ist übrigens faschistische Propaganda, Ladies and Gentlemen. Das ist korrekt. Faschistische Propaganda-Video-Vibes? Nee. Ja, doch. Total. Nee. Kann nicht sein. Also, was natürlich blöd wäre, ist, wenn die einfach Leute einsammeln würden und ohne Gerichtsprozess in eines der schlimmsten Gefängnisse der Welt stecken würden. Was machen die? Oh. Also was noch schlimmer wäre, ist, wenn man aufgrund des fehlenden Prozesses aus Versehen komplett unschuldige Menschen ins Gefängnis steckt. In ein Gefängnis, wo man 23,5 Stunden am Tag in einer Zelle sein muss, die man sich mit 79 anderen Menschen teilt, keine Matratze hat, das Licht nie ausgeht, es keinen Kontakt zur Außenwelt gibt, keine Arbeit, keine Bücher und man da vielleicht sein Leben lang sein muss, bis man da stirbt. Also in einem Fall hatte ein legaler Einwanderer halt einfach ein Fußball-Tattoo und das sah für jemanden aus wie ein Gang-Tattoo oder ein Make-up-Artist hatte ein Kronentattoo oder ein Tattoo, was er als Autismus seines Bruders hat stecken lassen. Das sieht auch aus wie ein Gang-Tattoo. Er ist Mitglied der Woken Gang. Es gibt eine Amerikanerin, die Kinder in den USA hat, der legalen Mann war und laut mehreren Gerichten nicht hätte abgeschoben werden dürfen. Ein Mann, der 90% der abgeschobenen Gangmitglieder in den USA nicht in irgendeiner Form kriminell belangt war. Okay. Warte mal kurz. Also, ich will nicht einfach sagen, der ist kriminell. Also mich wundert es ehrlich gesagt nicht, oder mich würde es nicht wundern, wenn diese El Salvador-Sache langfristig nur eine temporäre Übergangsmaßnahme ist, wenn bis die Vereinigten Staaten von Amerika eigene Konzentrationslager, wie sie das im Zweiten Weltkrieg im Zusammenhang mit den japanischen Migranten in Amerika gemacht haben. Weil das die ganze Reise und so auch ein bisschen organisatorisch ein bisschen einfacher macht. Aus der Perspektive der Vereinigten Staaten. Sie haben die Berechtigung dazu. Sie Sie können das machen im Zusammenhang mit dem Alien Enemy Act. Der übrigens von 1792 ist. Überhaupt nicht klar geht, ignoriert Trump das und damit verlassen das auch für amerikanische Staaten also hey, das Trump in 100 Jahren erreicht hat, Ich gebe euch einfach mal eine Umfrage, hot wie heiß wie eine Kartoffel in eure Hände und ihr entscheidet, wie schnell ihr sie fallen lasst. Es gibt auch Umfragen, die sagen, nach 100 Tagen Donald Trump würdet ihr nochmal Donald Trump wählen oder Kamala Harris. Und bei diesen Umfragen ist Donald Trump immer noch vorn. Es sind nur noch 1361 to go.
Also, wenn Trump geht, denn er hat jetzt dutzende Male davon gesprochen, dass er eine dritte Amtszeit will, was rechtlich nicht möglich wäre. Ein Abgeordneter hat aber deswegen schon eine Verfassungsänderung eingebracht. Im Trump-Shop kann man schon Merch dafür kaufen. Hier trägt sein Sohn das. Trump 2028. Vielleicht ist es übertrieben, Angst davor zu haben, dass die USA irgendwie in den Faschismus rutscht. Das ist keine übertriebene Angst, das ist eine existenzielle Krise und das ist auch das, was jetzt passiert. Vielleicht sind das jetzt einfach 4 sehr dunkle Jahre, unter denen sehr viele Menschen sehr leiden werden, aber dann ist es wieder vorbei. Nee. Nur eine Frage bleibt da bei mir hängen. Wenn jetzt jemand wirklich anfangen würde, die USA Stück für Stück bewusst in eine faschistische Diktatur zu verwandeln, was würde diese Person anders machen als Trump? Nichts. Recht und Gesetz aussetzen. Donald Trump wurde, die Vereinigten Staaten von Amerika werden von einem Faschisten regiert und Donald Trump ist Faschist, leider. Das ist ja jetzt hier, ich bin jetzt hier nicht auf einer Demo und nenne Donald Trump Faschist, weil ich das auf dem Plakat schreibe. Ist ein Faschist und er setzt das halt um. Das wurde schon, ich habe das schon vor einem halben Jahr, habe ich dazu schon Videos gemacht, Ende Dezember schon erklärt, wieso das so ist, welche Zusammenhänge da bestehen. Sehr umfangreich. Und all das, was ich prognostiziert habe im Zusammenhang damit, das ist auch nicht schwer, ist ja eingetragen. Der Grund, warum ich das prognostizieren konnte, ist Project 2025. Und Project 2025 wird gerade in Amerika umgesetzt und das destabilisiert die Demokratie, setzt die Gewaltenteilung außer Kraft und wird dafür sorgen, dass Amerika in ein autokratisches Land verwandelt. Vielen Dank für den Raid. Willkommen. Kriminelle Verbündete freilassen, politische Gegner verfolgen, drohen Nachbarländer einnehmen zu wollen, Bücher verbannen, Minderheiten ausschließen, sich mit Oligarchen verbünden, autokratisch andere Länder zu Freunden machen, mit demokratischen Partnern schaden. Das klingt schon alles nach dem Playbook. Und inzwischen dämmert auch der Mehrheit der Amerikaner, was sie sich da zum zweiten Mal gewählt haben. Deswegen stelle ich die Frage an die Leute mit den blauen Herzen im Namen und der Deutschlandflagge im Fuß einfach nochmal. Wieso wollt ihr das auch für Deutschland? Ja, das sind ja keine Deutschen, das sind ja irgendwelche durch Russland Desinformierten. Das Problem in Deutschland ist ja, dass die Leute bei den ganzen unterschiedlichen diversen Nachrichten sich, wenn sie auf sowas reinfallen, halt bewusst von russischer Desinformation irgendwie leiten lassen. Das heißt, da finden einfach nur Leute, die auch Autokraten feiern wie Wladimir Putin, Autokraten wie Donald Trump. Das geht da Hand in Hand. Das sind halt verloren. Und ich würde sogar sagen, das ist etwas, da muss ich mal einen Stock in die Speichen werfen von der Wahrnehmung. Ich würde sagen, das sind erschreckend wenig. Nicht, weil es nicht super viele Leute gibt, die den Faschos von der AfD wählen, sondern es sind erschreckend wenig Leute, die da tatsächlich, ich würde nicht sagen Deutsche sind, aber zumindest tatsächliche Menschen sind. Es sind Bots, es ist russische Desinformation, es ist eine Kampagne, das ist ja hybride Kriegsführung. Das, was auf Social Media stattfindet, was in der Kommentarspalte stattfindet, das ist hybride Kriegsführung. Das ist eine Art von Destabilisierung der Gesellschaft. Das findet Anklang und wird manchmal von wirklich vollkommen verstrahlten Helmuts, wie Sie auch schon gestern gesehen haben, mal reproduziert. Aber per se, das sind ja irgendwelche Übersetzungsformen. Das hat ja nichts mit Ich empfehle, was das angeht, tatsächlich so ein bisschen den Stand zu behalten. Man darf sich, was das angeht, keine Angst machen lassen. Es ist sehr schwer. Wenn man möchte, kann man sich informieren. Das ist sehr gut. Das sind Demokraten, auch wenn sie deutlich nach rechts gewandt sind. Habe ich gefragt, wahrscheinlich jetzt frage ich nochmal, beziehungsweise prozentual gesehen wahrscheinlicher, vor allem wenn man fürchten muss, dass es so weitergeht. Ich glaube nicht, dass es so weitergeht.
dann würde ich einen Bürgerkrieg für wahrscheinlich halten, weil die fanatischen Anhänger der Republikaner und dieser fundamentalen Christen unter Umständen und bis an die Zähne bewaffneten Leute halt, ich meine, die haben das Kapitol gestürmt, ne? 6. Januar 2021, das ist ja schon ein Indikator dafür, dass das hochgefährlich ist. Donald Trump hat sich mit dem Freispruch der Straftäter vom 6. Januar, diese 1500 Leute, halt auch irgendwie so eine kleine Miliz geschaffen. Ne? Die haben ja schon eine ganze Weile eine Miliz am Machen. Die Proud Boys, die 6. Januar Kapitolstürmer, das sind alles hochgradig gefährliche Menschen, denen ich eher zuschreiben würde, mit Waffengewalt das System in Frage zu stellen. Aber Demokraten und die politische Linke zum jetzigen Zeitpunkt in Amerika, die protestieren vielleicht, ne? Aber da passiert doch nichts. Da passiert doch nichts. Ich glaube nicht, dass da jemals etwas in Hinsicht Bürgerkrieg zum jetzigen Zeitpunkt realistisch einzuordnen. Also ich glaube nicht, dass man jetzt sagen kann, ja, da wird es ein Bürgerkrieg. Ich glaube, Amerika wird sich langsam oder schnell, aber zumindest in eine Richtung autokratischer positionieren. Die demokratische Werte und demokratische Systeme werden abgeschafft und dann wird sich die Macht des Präsidenten noch mehr konzentrieren und das ist ja jetzt schon so. Amerika war dann wirklich eine Demokratie. Amerika hat irgendwie politisch so den Wunsch, eine Demokratie zu sein oder hatte lange Zeit den Wunsch, eine Demokratie zu sein, war es aber nicht. Wahlen in Amerika laufen nicht demokratisch ab. Es entscheidet nicht eine Mehrheit, es entscheidet ein Electoral College. Es gibt immer wieder Fälle in der Vergangenheit, wo die Mehrheit der Bevölkerung Traveler, Paimon, I have some wonderful news. Everything's finally in place. Operation Agrofish De-Escalation has been a huge success. Once the divers have cleared away all the underwater debris, and our patients are a bit more relaxed, we'll be able to return them back to the wild. You've been working just as hard as us, Seedween! I've written an incident report and submitted it to the Palais Mermonia. A specialist in this field should be drafting relevant regulations and will notify the appropriate agencies soon. I've also heard that some reporters and at least one director have shown great interest in this matter. Who knows? Maybe we'll even get to see a film about the importance of protecting aquatic environments one day. That would be awesome! You can talk to people all you want, but there'll always be careless or stubborn folks who simply won't listen. They need to see something really scary. Make them think that if the environment gets completely ruined, the fish will mutate into giant, invincible monsters and destroy everything! Give everyone who throws junk in the sea the scariest, most terrifying nightmares! That'll teach them to respect nature! What a wonderful idea!
The Empire State Building was built in a little over a singular year. The Burj Khalifa, aka the tallest building in the world, took about 6 years to build, and it took Behavior a whole entire motherfucking decade to squeeze this fat load of piping hot grade A dookie sauce from between their butt cheeks, and they expect you, yes, you, to chow it down like a good boy. So DVD's 10th anniversary event just dropped, and this was easily shaping up to be the biggest and most anticipated DVD event of all time, with DVD even breaking its highest player count ever recorded on the day of release. But just the very next day, as the event approached, over 50,000 players and counting immediately stopped playing. Community sentiment hit the gutter, and the event ended up being so catastrophic that it even led one of DVD's biggest content creators to announce that they'd be stepping away from making content on the game as a whole. I want to announce something very sad for this channel. My desire to play the game is at 0, and this event was the breaking point, as I hope that at least such you can expect much coming in the future once I finish uploading the videos. As I simply don't want to spend my time on better games that actually appreciate the fact I am playing with them and don't expect me to go on a humiliation ritual just to please Survivor mates. But where did it all go wrong? How did this mode end up being so survivor-sided that the killer queue times are only 3 seconds long, meaning literally nobody wants to play killer on the Saturday night of its release? Well, if you've been keeping up with my channel, the event shaping up to be this comically horrendous was probably the most painfully obvious and predictable outcome imaginable, as it is essentially the ultimate culmination of every single critique I've had of this game for practically years now. So let's dissect this carcass and see what we're really working with here, and what we can learn from it all. So, in DVD's newest 10th anniversary event, survivors can, and I shit you not, teleport across the map, become invincible, instantly heal the entire team at an infinite number of times, dash forward at lightning speed, rebuild pallets, block pallets, including god pallets for a minute, and more! Yep, that's right, they could basically turn into a fucking Viltrumite and literally shove your asshole up your own asshole. Yeah, so I would actually rather just have a car battery attached to my nipples and get repeatedly shocked harder than Hassan's dog whenever it breathes incorrectly on stream while being dumped headfirst into a barrel of sulfuric acid as a colony of hungry termites gnaw on my brainstem, then subject myself to a singular second of this putrid underbaked horseshit designed with the sole purpose of reducing what remains of my self-respect and sanity down to a fucking nub. But believe it or not, it actually gets worse, because this mode also spawns more pallets than the regular mode does, as if all the other advantages I just fired off weren't already enough. On top of all of those things, more pallets are I provably tested this. I was on a wretched shop and I saw double pallets everywhere, and they were not the pallets that the survivors could bring. They were just regular pallets. During the event, just more pallets seemed to be spawning on top of the invincibility and the haste and the invisibility and the random heal and the pallets they can build. There's also just more pallets on the map in the event mode. So I don't think they know that Gentiles can still. What the fuck is? What is that? And you still. How do you lose on this tile? What the fuck is this, bro? Don't tell me the event mode that is already survivor-sided and holy shit also had bonus pallets that can spawn. There's no shot. These 2 pallets chain into this? Yeah, nah, this game's not real. Into the other double pallet. Yeah, nah, that's insane. That is not in the normal mode, I'm telling you now. That is actually not in the normal mode. And so while survivors can enjoy this abundance of these new and luxurious overpowered buffs and abilities, killers can wait for it. Go fuck themselves. I mean, they can, throw a fart bottle at them that eventually slows them down temporarily. And that's actually just it. I'm not kidding. Oh, and it can also just, like, be completely countered by a singular perk, so, yeah.
And you want to know the funniest part about this mode? I played it for a few hours on stream and still had survivors quitting at 4 or 5 gens against me as Trapper. And of course, also talking shit in the in-game chat as well, and even telling me they hope I die of cancer. Because these are the perpetually unsatisfied people behavior is catering to. Laurent de Cancer. What does that mean? He said die of cancer? Okay, no, for sure. Yo, bro, what did I even do? Like, I was chilling. I didn't tunnel anyone. I literally, like, played so nice and chill. I'm so confused, bro. Is she just quitting? Has she had enough? Yo, are we actually giving up in the event mode? You actually cannot even be serious at this point. You motherfucker, you. No! God damn! Oh my fucking god. Is she quitting? This is the second match in a row where we have had survivors quit. What else can I say? Behavior, it doesn't matter what you give them. It doesn't matter what you do for them. You're still gonna quit and give up. We want y'all to take a long look at this right here. These survivors tried all that practically top to bottom and even got a favor against an objectively dog shit killer. And they still chose to quit in the most survivor-sided mode in all of DVD history. They know exactly what they're doing. She here? What the fuck? All right, sure. But they're quitting again. Once again, we're just quitting. This is what, third game out of 4 or 5 where they just quit. And so, yeah, just give it up. All right, GG's not too bad. What a loser. Why? Look, what? You tunneled at 4 gens. Brother, this mode is so survivor-sided. You cannot be complaining. They said, no, just be better. I won. What do you mean, just be better? I won. Huh? Killers always complain. What? Because you tunneled? My brain is actually it's breaking. It's breaking. This person cannot. You can't. It shouldn't matter if a fucking trapper tunneled you. You were. Look at what you brought. You have shoulder the fucking dragon. What? This team still quit against me, by the way. I've said this time and time again. Capitulating to the whiniest, most entitled, bottom-feeding, lowest skilled, temper tantrum throwing, baby back bitches! The deepest gutters this godforsaken community has to offer will only ever result in the worst imaginable outcomes for the general gameplay experience. See, it doesn't matter how many crutches you give these turbo shitters behavior, they will still cry, they will still quit, and they will still play the games too killer-sided, even with these monumental advantages on their side. Why? Because they don't understand the game on even the most basic fundamental levels. How come? Because instead of behavior investing the proper time, resources, and manpower to develop a natural, well-functioning, and in-depth tutorial for their game, they would rather lean on the charitability of creators like Hotstarba to essentially work as a free laborer for them and teach their player base how to play their game for them via YouTube tutorials. And I find it funny how Behavior was willing to post an in-depth tutorial on how the new Ultra Survivor-sided temporary game mode functions on Twitter. Meanwhile, the tutorial for the 1v4 mode that's been out for over a decade now has been more neglected than a child whose father went out to get milk. And it's so comically archaic, unintuitive, and pathetic that even the pop star Doja Cat recently gave up on the game entirely before she could even finish the tutorial phase. And so here we are, stuck with this sorry excuse for a 10th anniversary event mode, less humane than the war crimes committed at Guantanamo Bay. But it's all fine and dandy because the survivor player count is still rising regardless, and that means more dollars. How many killer mains do we have here? If you've all noticed, how many of the largest creators in the game have explicitly said almost nothing about how horrible this mode is beyond a brief statement or just a tweet or two. And I can't help but feel that this is by design, because the
shows a pretty thin sheet of ice many of these creators are walking on when it comes to how harshly they can criticize the game and the developers behind it. Ever since the newest iteration of DVD's creator program dropped, where Behavior collected as many content creators as they possibly could and basically turned them into glorified community brand ambassadors who act more as an extension of Behavior's brand rather than actual individuals with their own unique thoughts, personalities, and opinions. The explicit restrictions on levying harsh criticisms that haven't already been pre-approved by Behavior themselves, combined with the heavy financial incentives to not levy such criticisms, such as virtual and real-world currencies through creator codes, free Auric cells, giveaway codes, and exclusive perks like gaining access to new content early, and even covering the costs of travel to events, and so on. Our loudest voices in the community seem to have gone quiet, and many creators now just run non-stop defense for Behavior whenever they monumentally fuck up. And I think it's just kind of a shady business practice and not very consumer-friendly how, as these creators run constant defense and promote DBD for Behavior, they never actually outwardly state that they are in fact essentially sponsored by them and have to follow strict guidelines and codes of conduct, preventing them from stating how they may truly feel about the product in favor of maintaining their various perks and benefits, courtesy of Behavior. Something you wish to report? Again, is a small creator program logo in the corner of their screens, but not everybody actually knows how strict this program can be at face value, nor do they know how other creators like Refined Kills have been outright removed from the program for rightfully criticizing them because Behavior picks and chooses who can and can't critique and to what degree they can do so. A few days ago, I received an email basically just saying that we are no longer part of the DVD Creator Program. Okay, this is the email that I got, guys. Okay, so there's nothing specific outlined there. I have absolutely no idea what I've done, what I could have done. As a reminder, when you joined the program, it was mentioned that removal can occur at any time at the discretion of the Dead by Daylight team. Okay, and I will say, I have been very critical of Behavior. Okay, it's not a lie, right? A lot of my content recently has really been hitting out at like the pain points in the community. A lot of killers suffering from anxiety, and a lot of these things coming together and making people quite mad. But I also want equality, and I want the players to also have their voices heard. See, Behavior isn't necessarily silence their critics, but they can now exercise a level of control over their critics by essentially buying them out. To me, it just seems like a conflict of interest when you rely on these same people to give you an unbiased opinion on the current state of the game so people can make a well-informed purchase, especially considering that in-depth and harsh critique videos from these same creators have seemingly come to a screeching halt, despite the game seriously deserving them now more than ever. And I can't help but feel like there's this environment of toxic positivity that is currently plaguing the upper levels of the DVD community, and all these heckin' wholesome, loyal DVD creators are knowingly burying their heads in the sand and ignoring a lot of the glaring flaws within the game so they can instead force fake smiles and soy jack at the latest cosmetic announcements as the brittle foundation upon which this game is struggling to balance itself on is crumbling. And why is that? Because whenever you buy cosmetic using their creator code, they get a piece of the pie. Behavior's essentially created an incentive structure around engaging in toxic positivity, one that involves free trips, perks and benefits that translate to monetary gain, and an increase in viewership. But here's the thing, alright? When you're cultivating an environment and audience of fake smiles and toxic positivity, or you're out picking daisies and pretending everything is peaches and cream all the time, eventually, the protective bubble these people have formed to shield themselves and their audiences from all things negative will pop. Reality will set in, and the truth will reveal its ugly face. Extras for how it feels to play Sniper in Team Fortress 2. Behind the Scenes Edition by Lazy Purple. Hey everyone, Lazy here, and this is gonna be a more casual video. I had to play a lot of Sniper to get everything I needed for my last video, so I'm kind of overflowing with good clips here. I thought it would be fun to stuff all of them into one big video and do some kind of director's commentary. Oh, and real quick, I'm shooting for 1 million subscribers by September 2020, so if you've been holding off on subscribing, I'd really appreciate that you did. Now, this clip actually almost made it into how it feels to play Sniper. In fact, here's the rough cut that I had. When you're hitting all your shots as Sniper, it's like you can't die. It would take like 2 pyros coming right at me. Oh no! And if we rewind even further, the transition into that clip was actually a very silly Vsauce reference. If you play Sniper, you will die. But what if you didn't?
every now and then. But what really makes this clip golden is that as they chase me, I decide that I'm gonna go out with a bang. I'm dead, dude. I'm fucking dead. Out the window! Yes! Wow! The disrespect on that spy. But the clip was just too long, and also at this point I realized that the script was just too high energy, you know? Like, it was gonna go from this punchline almost immediately into the Megalovania bit, and then right before this was actually the 3 kills upward montage, and it was just too much at once. Once I came to this realization, I had to make the tough call to cut out this bit, replace it with the bit about easy sniper games, and then I had to flip around the order of these so that Megalovania happens way before this montage. And it just needed to be done for the tempo of the video, but it was, it took me a while to figure it out and wasted time, you know? It happens. Oh, just to be clear, I spent at least 4 hours just debating whether or not to put this part in the video. Like, I was asking people left, right, center, and I even made a Twitter poll for it. Whew, am I glad you guys didn't tear me apart for this one. Anyway, I thought it was great. I thought it was really creative, and I liked it. I liked that it made the final cut. This behind-the-scenes video was all about how wrangling the source filmmaker was the biggest challenge in making the engineered video. Some of you have asked for a sequel to this, but despite the occasional SFM glitch, epilepsy warning, you good? Okay, 3, 2, 1. The year is 20XX. The sun is a strobe light. Life is now a never-ending rave. This is the canonical explanation for where all the rave lights are coming from in this. Amazing! You already knew that, right? Despite the occasional glitch, SFM actually behaved more often this time. The biggest challenge with the sniper video was actually the script. In fact, the video went through 6 script rewrites. I kept struggling to communicate this concept that snipers' interaction with other players boils down to shooting them before they even see you, or dying to people because you didn't see them. I was originally gonna get all ironically philosophical about it, like, what does it really mean to play sniper? That idea out. Here's the sniper dating November 21st, 4 months before the video released. What looks monotonous on the outside, every sniper just shooting sniper rifles, is actually portraying the complexity of the crazy internal story of playing sniper. Maybe show a funny inside the mind. Show nightmares of not being able to hit a dancing medic laughing at me. It would take months of refining the script before I arrived on this combination of SFM scenes about overcoming bad habits and how isolated Sniper can feel. This upward animation actually originally occurred on Badlands because I was going to turn the camera around and show that while every other class is having some kind of one-on-one interaction, Sniper is just all alone trying his best to hit his shots. Eventually, it would zoom out to emphasize how irrelevant he was, and then, well... This took a couple days to make, but ended up getting completely cut because it's just too confusing. Like, what are your eyes supposed to follow here? Heavy gets trick stabbed, then I think the Mario Sunshine theme goes really hard here. Pyro reflects a rocket, then Medic chases the spy, then Edgy puts down a mini-sentry which a Demo Man destroys, etc. It's just too much. Anyway, Sniper may be defined by his lack of interaction, but there are a select few ways that Sniper actually interacts with the other classes, and one of them is when the enemy knows you're shooting at them. This Heavy gets stuffed and proceeds to press every key on his keyboard at once. And what do you know? It works out for him. Here's an example of me trying to interact with the players on my team. I see this demo sticky trap and decide to use myself as bait for it. I was gonna do this SFM bit where I gave my demo the thumbs up and everything. Anyway, I successfully So that's what people are talking about with the sticky traps. That makes sense. The scout, but then end up taking care of him myself. The bit was gonna end with us seeing the scout fly forward, and be a second of silence, and then boom! The trap goes off way too late. Now, the last notable way that you can interact with enemies is by surfing their explosives, although this is more of a medic thing than a sniper thing, so that's probably where I'll really talk about it. This soldier really did not enjoy this interaction. I actually don't know this song. Some people ask if I write first or collect gameplay first, and the answer is always gameplay first. I collect a ton of footage and then keep asking myself, what does this clip demonstrate? This clip demonstrates that
the choice between shooting an AFK hatless pyro or a hatted pyro who seems to have a functioning keyboard, I'm probably gonna prioritize the hatted pyro. Prioritizing targets is a real thing for Sniper. Like, of course I'm gonna shoot the medic before the heavy here, but it just didn't seem that important to talk about. You know what? In the interest of me not having to pretend that the ordering of clips in this video makes any sense, here's a list of stuff that didn't make it into the final production. Tunnel vision, every SFM joke I didn't have time for, an accusation montage, dropping casual games, forcing headshots, punishing disrespect, accidental kills, lag, the huntsman, and 180 headshots. Always. Let's attack these one at a time. I think I might have some of the worst tunnel vision ever. See this scout? Oh. No, I feel it. I tunnel vision super hard in games. It's why I can play games up to a certain point. But like, oh man, I've reached points in raids, whether that's Destiny 2, Final Fantasy 14, etc., where I need to get the goal done, and I will kitchen sink everything to achieve that specific goal. Even if that goal, sure, wins the battle, but inevitably loses the war, right? It deals with the immediate, but doesn't take into account the long term. To which then begets, you know, the conversation of, I mean, have your teammates consider not dying 5-head? I wish they'd consider that. Yeah, that'd make things a lot easier. Of course I do. He's right there, but in the moment, I did not see this guy at all. Even here, I did not notice him. And I know it seems like I'm completely BSing you all. Like, trust me, I didn't see him. In this clip, I knew my team was being pushed back, so I went to this cheeky position thinking I'd be safe. I unscope, and you can already see I'm in trouble, but I did not notice. This time, however, I did notice. This spot actually goes right into the SFM bits. I wanted to make fun of how ridiculous it is that you can even be here. I was gonna suggest a secondary item for Sniper, like the gunboats that would just let him float wherever he wants. And honestly, just talking about it, I regret not doing this bit. Here, I was doing really well flanking a Sniper when this soldier boy Rocky jumps up and scares the hell out of me. So I try to retreat, but this door only opens from the other side. So I was screaming, "Help, Edgy, door's stuck!" But then Edgy just leaves me, and I realize I'm on my own, and as good as dead. Oh, nice. That wasn't so hard, was it? This soldier also did not enjoy that interaction. Another one was going to be me explaining how Spy's head hitbox doesn't match his disguises. I was going to be like, don't worry, I see what's really going on here, and then it would show Spy playing RuneScape on his phone or something. Oh god, this next one though. The scout forced me to charge up my shot right. But he was AFKing Vines and Falador, always. No, it's fine. He forced me, okay? There was gonna be a soldier like, a Sniper, you've been fully charged for 15 seconds. And Sniper was gonna be like, oh yeah, mate, that's good. Let's move on. I have the easiest shot in the world on this Brass Beast Heavy, but he makes the 500 IQ play and aims upwards. Wow. He puts his hand in front of his face. It was gonna zoom in and he would be like, oh, I outsmart bullet. This next Brass Beast Heavy will do us the favor of transitioning into all the unused accusations. He's out in the open, I kill him, seems pretty normal to me, but he disagrees. Ow! 3 headshots in a row! You don't succeed! Now, people, it's good to be suspicious sometimes and call out hackers, but man, some of you call hacks way too soon. There was this one guy that got super upset because I was out-sniping him even though he was trying to set. Animal Crossing theme goes really hard here. No, I agree with this. There are, and I've played in lobbies in general where people just like, they're super quick on the accusations. It is possible for people to be better than you. Don't get me wrong. Like, it is possible. Let's make sure we're narrowing down options before jumping to the accusation. Because, I mean, I guess it's also game dependent too. Like Destiny 2. Trials of Osiris. Oh man, there's a reason I haven't gone flawless. One, because people are just better than me. I don't really play PvP. I much prefer raids. The other is just no. I hear that Trials, the higher up you go, especially the nearer to flawless you get, either you're gonna run into paid carries or you're gonna run into people who are just definitely doing some stuff. Let's put it that way. And then just I'm not down for that. It's okay to be good. It's okay to be bad. Let's just play the game. I can't get behind the mentality of it's an online FPS, bro. Just chill. Just turn off the bots. It's fine. It's okay to suck.
can scope me. It's way too long of a clip though, so I'll probably upload it to my secondary channel soon. Link in the description. Lazier Purple. I am proud to admit though that I was kicked from a server one time for cheating. It was actually the first time I used the Bizarre Bargain. I was just destroying their heavies, which brings us into stomping casual players. I get this demo, accidentally headshot this spy, and then after getting one shot on this heavy, he just gives up. Yeah, nope, he's out. Nope. Just accepts his fate. Disgusting. Rough about Sniper is that there's really no way to go easy on people. Like with Soldier, you can just switch to market gardening if the teams are really unbalanced, but what am I gonna do with Sniper? Intentionally go for line shots? Oh, I'm sure people would love that. Just feels disgusting when I saw the game like this, but I don't know what else to do. I mean, realistically though, so here's what you do. This is the problem I think that Final Fantasy 14 is running into. Because for those that don't know, Final Fantasy 14 is in its Dawn Trail expansion as of right now. The fights have gotten harder. Whether it's Howling Blade, whether it's Brute Abominator, whether it's 7.2's Trial, like, the fights have gotten harder. And the problem that we're running into is because the game is so hard balanced to queue earlier content, because effectively 10 plus years of content, right? Like, it's like new players in World of Warcraft have, and I don't know how it works, I'm trying to find a good, like, comparison. Like, you have to run through Burning Crusade, you have to run through Wrath of the Lich King, right? For all intents and purposes, some story like that is fresh, right? Like, so if you're trying to run content and you're running with other players in queue, a lot of them would be running, say, TBC content, or say, like, Burning Crusade content. I'm sure I'd be able to explain this in WoW terms. So the problem with this is, even though we have people who are level cap max, they're 100, they don't know how to play the game. And that's a problem. I myself don't know how to heal Howling Blade as White Mage, which I'm a very aggressive White Mage, and did the last raid series with Wicked Thunder just fine. It comes down to, is it the game's fault? Is it, you know, bad match? Sure, I guess there's some players who can play the game better and not eat as many hits, right? 6 players getting hit by a totem sucks and them all eating a Dorito. But like, and how this all relates to TF2, that's where you just have to quote unquote get good. Where you have to play the game, where you have to ingratiate yourself in the game. Where you have to fail over and over and over again. You're gonna round so many corners and get hit with the sticky demo bombs so many times until you stop doing it, right? You're going to try to do things as the heavy that you don't do 200 hours from now because you learn over time, right? Even Final Fantasy 14, I am when I'm tanking, because I main tank a lot, I need to stay still. Because I know if I move too much, it's gonna throw the entire team off. I didn't understand that 200 hours ago, right? It's stuff you gain over time. So I get that it's casual, but that's inherently the nature of casual though, right? Halo 3, Halo Reach, quick queue, right? Just casual queue, right? You didn't know if you were gonna run into the 5 or the 6 stack who was hard queuing. You didn't know if you were absolutely unbalanced. Were absolutely balanced. You had 2 gods, one on each team, and everyone else just gave their all. It was a very close match. That's the nature of casuals, right? It's not really supposed to rely on an MMR, which Halo Infinite essentially threw to the wayside. That's another conversation entirely. So I think at a certain point, right, like there are people like me who acknowledge I have a certain skill level. And there will be a point where I am okay, I am mediocre at games, but I can get better. But there's an actual exponential increase in the time and attention I need to spend on something to increase it to that level. If you're tired of snipers, hard stomping and casuals, have you considered learning how Sniper plays? So you know how Sniper plays, so you can counter Sniper. Food for thought. God forbid you want to terrorize casual players as well. Of course you need the basics of lowering your sensitivity, getting a bigger mouse pad, and disabling mouse access. But just as important is that you have to push yourself to improve. What I mean by that is forcing yourself to go for headshots all the time. Like, even if they're gonna die to fall damage or something, just go for it. At one point I thought to myself, why melee people when I can just headshot them? Yeah.
And I was gonna do a bit making fun of this sniper that goes for his melee weapon in our 1v1. Like he was gonna try and get at me, but my barrel would just be in the way. And lastly, I was considering a bit where I would joke that this headshot here was just a complicated backstab. Who needs to play spy when you can just hit point-blank headshots right behind people? Yeah. It's practically the same thing. Just to be clear though, this forcing headshots mindset is only for improvement. Like in this clip, the enemy sniper was better than me, so I did this disgustingly sneaky, fully charged body shot on him. Sometimes you just gotta do him dirty. One of the first things you learn in competitive TF2 is that it's not worth it to challenge the enemy sniper. In one of the first drafts of the script, I was gonna joke about multiverse theory and how you challenge a sniper. Sure, there's a universe where he straight up misses you, but you really don't want to find out that you're in the universe where he doesn't. Anyway, some people didn't get the memo and will insist on shooting flare guns at you across the map. It feels fantastic to punish this disrespectful act of hubris. Medics do it too. Look how wide this medic peeks me just for a crossbow hit. Was it worth it, man? Was it worth it? Oh shit, cut to the next clip. Quick, quick, quick. I don't know why they even try. I mean, no medic has ever killed me like that. That would be so embarrassing. Now, let us pay our respects to everyone I've ever accidentally killed. What is... Oh, that's fine. Yikes. For some reason, it's almost always a medic. I was actually going for sniper, but got the medic and then died to the sniper. Again, here I'm going for the sniper and oops, got the medic, died to the sniper. But you'll never guess what happens this time. I go for the sniper and there goes your medic. Why does this keep happening? It's got to be how the medics are positioning. It depends if this is casual or ranked. I'm assuming this is casual, right? I'm assuming there's going to be... I'm going to use the term advanced movement tech, but I mean that in a... You know when a player has played a game for a long enough period of time because they know how to move. See my argument about tanking in Final Fantasy 14, right? You look at how Shenpai is very, doesn't move, right? And then you have, you know, someone like me who still moves around a lot, but I know what I need to do, right? Versus someone who's just learning how to tank, and they're moving left and right, moving all over the screen. Your melee DPS are trying to get off their positionals, right? Like... And I'm sure even in Call of Duty, I'm sure there's going to be, in insert game here, right? I welcome examples from whatever game you can think of. There's going to be examples across many different games that are going to illustrate this point, where you know a player has played a game for a long enough period of time because of how they move. And I wonder if this is because it's just the medics lacking the proper movement understanding. But call that a theory. I would have to sink my teeth into playing medic for a little bit. Am I subconsciously aiming at the medics or something? Maybe. Let me ask you something. Have you ever hit a headshot and been like, I don't know about that one, chief? Well, I have some good evidence between several clips that TF2's interpolation has a bad habit of rewinding hitboxes. Shooting where this Paro's head used to be results in a headshot. This theory also explains why some headshots become body shots as well, right? So I'm noticing that he's not charging up the bar all the way in a lot of these shots. It makes me wonder what the actual threshold for sniper is. I'm assuming you want to fully charge, right? That's going to be the optimal, like the most damage, right? It's going to be the most damage, but what's the optimal threshold? It almost looks like, what, half, 3/4, somewhere in there? I don't know how the bar relates to damage. I totally forgot to bring it up last video. Take the shot here, but since Soldier's body was there just a second ago, it registers as a body shot. Don't start using this as an excuse, though, because it usually favors the sniper. I mean, to be honest, this one is completely beyond explanation. Rewinding the hitbox doesn't explain a thing. What the fuck is that? Maybe I'm completely wrong about all of this. I was gonna do a bit where my sniper would be distraught over all these clips and someone would be like, what's up, man? And I'd be like, what if I've never actually headshot anybody? What if none of this is real, man? Now, some people complains that I didn't talk about the Huntsman. Look, let me show you the only Huntsman clip you will ever need to see. Is that because this object looks like it might have some type of penetration feature? I'm assuming it's the case
like Dead Space 2, right? How you can TK and pale necromorphs. How sometimes they can have really janky movements. I don't know how the Huntsman works. At face value, it looks like it is obviously a bow. Projectile hits and it pins it to the ground, therefore causing weird physics ragdoll interaction. Maybe? I'd be very curious on the technical explanation of that. This would be something I would use, definitely, because I'm a shitter. Disgusting. I stared at his ragdoll for so long that he actually came around again. I put another arrow straight in his head, but apparently that's not good enough anymore. How is this not directly in his giant head? Yes, me, nothing shows off how insanely powerful Sniper is than a good old 180 headshot. In this clip, I was at 22 health, so I decided to retreat. But hey, on the way out, I might as well 180 delete someone. Is there anything more satisfying than 180 deleting someone? I don't think so. Bonus points if it's in the middle of a Kong then. And in this last random clip, I was on a super duper 14 headshot spree when this crazy duo Ubers in just to kill me. I even got lucky enough to crit melee him. I guess they figured out who I was, because when I asked about it, they responded, "Take another SFM and go away, dweeb." Oh, nice. Okay. Literally, put the fries in the bag moment. Ooh. It's like that then. Oh, okay. Well, how about you have one of these and one of these? You can imagine how good that was. Anyway, I think I've bombarded you all with enough random clips. But you know what else is random? Oh, I think you know. Flawless. Hey, I'm happy to announce that I have a second t-shirt for sale now. There will be a link in the description if you don't already see it below the video. I'd like to give my patrons an extra special thanks this time around because they were super understanding whenever I told them about one of the setbacks mentioned in this video. Thanks to Keegan Henderson, Seo Keo, Arrow Sky, Trophy Waifu, Filth, Zeke, Waffle God of Puns, Bite My ASC, Brandon Wendling, JP, Jared Goodroad, Zachary Born King, Matting, O Snake Cummings, Torgren Highland, and DDJ Sonic 1991. I love this. Sorry I got your ear off about tanking for a bit. I know it's definitely a different thing compared to what we're reacting to, right? Reacting to Team Fortress. I tried to keep it relevant. I've also been trying to quash my segments down. Not that I'm not trying to be transformative or have discussions, but I'm trying to make sure that I'm not rambling on too long, as that is definitely one of the weaknesses and shortcomings that I do have. But I absolutely love this. This was awesome to watch. I love seeing the behind the scenes, hearing some of the clips that didn't quite make it out to the actual release, and I definitely see why people recommended these. But thank you everyone for watching. I really do appreciate it. Thank you, Lazy Purple, for amazing content. Very much excited to get into TF2 when it actually gets on track, which is a consistent issue. I assure you. They take steps to mitigate that. So go check out the video, especially if you have not, and I will see you all in the next one. How it feels to play Pyro in TF2 by Lazy Purple. I love the wizard hat. Good stuff. Thank you. Amazing. This is animated beautifully. That was a recreation of a competitive pyro flip that shows how I like to play the class. I start out by killing this enemy's spy because god dang if it ain't my darn diddly duty to do it. But then things get a little interesting. See, I like to play pyro as a kind of support class, so when I see that my big brave heavy is up on the point and taking damage, I spring into action. After getting these two kills, I reflect this demo man's grenade right back at him, force the scout to 1v1 me, but then see that I'm at 28 health and fire damage isn't gonna cut it. So I risk it all on hitting a clean shotgun hit and boom! It is just in time. But then my heavy just runs on point and dies just to give me a sandwich. Why, Heavy? I did all of that for you.
I love that he's animating the mask, the edge of the mask. He's moving like a mouth. I love it. It's perfect. See, Pyro is one hell of a bodyguard. His guaranteed fire damage and ability to air blast away both projectiles and people make him perfect at protecting his own that I like to call "Don't touch my baby!" So when I'm sorry, he can do what? Is that his alt fire? Maybe that was in the orange box. I don't remember that. See one of my teammates taking damage, I feel responsible. It's almost like some kind of maternal instinct to us. Part 1 of how it feels to play Pyro. Protecting your teammates. Or another one. Don't worry, baby! Mama's coming! I'm here now, sweetie. Mama won't let them hurt you. You get away from my son. No, Joe, get out of here. That's right, sweetheart. You just enjoy your sandwich, okay? Oh my goodness! Stop shooting my child! And don't you dare point those rockets at him. Oh, my aching back. Yes, okay, look. Sometimes I feel like I'm playing mama to a bunch of babies, but I don't. So what I'm hearing is that there's definitely a market for some Ara mommy VTuber to main Pyro. That's what I'm understanding from this, right? I don't say that to be mean. I say it because a piece of my soul dies when Daniel 2015-933 walks right into a bunch of stickies that I failed to air blast away. Don't fret, I couldn't save the boy! Each one of my teammates' lives are precious, and I will protect them. Don't worry, medic. You're safe with me. Sweet jumping to you doomed both of us. Oh, careful next time. Oh, I can't stay mad at you. Medics do so much to keep your team alive. It's only right that you return the favor. Although I have to admit, my good intentions are somewhat corruptible. You're doing great, Pyro. Keep on using that air blast to save your medic. By protecting him, you're making sure that the rest of your team gets healed. There is no cause more righteous than yours. Hey, thanks. You're right. If you burn these ashes, I love the angle and devil meme. Yes, I said it on purpose. Yes, I'm referencing the Egoraptor. Well, not even the Egoraptor meme, right? That was before Egoraptor. I think he just adopted it, right? Or at least there's an image of him with it on it. I love this bit. This is great. Golly gee, I never thought of it that way. I'll be right back. No, you dumb shit! Come back here! I love protecting my medic! Amazing. Pyro, don't stop talk! Okay, look. Can we all collectively give the Pyromanes a bit of a break? Sometimes you just see a good opportunity to hold both W and M1 at the same time, alright? And the great thing about these opportunities is that you can't even mess them up. Fire damage is so guaranteed that even with his entire team backing him up, this sniper that was putting my team can't get out alive. Nice. So if you can get the channel off, it's very it can pay off to be aggressive because you can actually assassinate some team member or assassinate one of their team members. Amazing. Not every problem is solved with fire. Identify. Cannot identify. Enhancing. Oh no! Object identified. Team Fortress 2 direct hit. Diabolical instant rocket ejector carries teammates while harming irritating turrets. Okay. Oh no, I have to warn my engineer. Engineer, the enemy soldier is using the direct hit. Yeah. That thing can kill your sentry gun in only 2 rockets. We have to work together to protect your sentry gun. That's right, engineer. I'm here to help you. I love that this is playing into the Meet the Team bit, right? Where it's all sunshine, rainbows, and unicorns, which I hear is an item in the game. Do your best, and I'll take care of this soldier. Take that and that. You better run. I don't think he'll be coming back anytime soon. Oh, he's back. How many times are you gonna? Whoa! Oh, the Aquila rocket jump. Let's go. Let's try it. What? But now I attack. No, soldier, help! That's right. I attack, I protect, but most importantly, I reflect. Amazing.
this entire sequence. Like this is just lightly salted with memes. It's great. Yikes. That's a lot of damage. Reflecting enemy projectiles. This is gonna be wild. Rocket House. You kids, those aren't toys, they're explosive ordnance! Someone's gotta teach these kids that it's not okay to play with these things. No, stop it. You have to understand that I'm simply concerned for your well-being. Oh no, you too? My God, don't you realize that this isn't safe at all? I give up, you win! Now you may I feel like a pyro camping spawn is terrifying because of that. Because you're trying to direct hit him, or you're trying to hit him with the rocket, and he just keeps reflecting it. At what point does your team, funny chat at you in game chat saying to knock it off? I think my teaching methods are a bit cruel, but watch. I'm in the same spot against the same soldier, and he comes around the corner with his shotgun. Nice. I'm so proud of him. Some soldiers never. In this clip, I reflect 1 rocket, I reflect 2 rockets, I reflect 3 rockets, and even hit him. I reflect 4 rockets. There's no way he would even think of shooting another. What's the insult level to getting direct hitted by your own direct hit rocket firing and getting back blasted at you? Like, what is the level of salt and insult we're looking at? But the one thing you have to remember is to not shoot at the enemy pyro when your teammates are around. Demo man, you weren't careful with your bouncy balls, and look what happened. Your friend got hurt. Amazing. You learned your lesson. I'm ready to hit to strangle you! No, you aren't. I'm gonna beat you so hard you'll have a twitch! No, you won't. Go to hell! I'm gonna leave now. It is at this juncture that I must. You can actually just backblast people running at you. This weapon's OP. I love it. To reveal my bias, Air Blast is by far my favorite part of playing Pyro. I love the challenge of having to switch my brain to the mindset of a demo man or soldier to be able to hit clutch reflex. But it's not just about the reflex. Air Blast can completely stop an enemy push. Off the cliff with all of ya. Off I say. This is now Pyro's perch. Nice Zelda reference. Look, I just love Air Blast, and it would take a lot for me to give it up. Something insanely powerful. Something like... What? What's this? Build oomph by dealing damage? Ult fire on full oomph to gain critical hits for several seconds? Invulnerable while oomph taunting? Guaranteed critical hits on Pyro is insane. What could the drawback to this be? Less damage? Decreased range? No air blast. My God! Trash! I'm so proud of you! I didn't do it for you! Listen, okay, yes, using the flog is really fun. Do you have any idea how many problems Air Blast solves for the Pyro? Have you ever tried taking care of a sentry gun with just fire? Let me save you the trouble. It doesn't work! Why doesn't this work? But with Air Blast, you can take advantage of the predictable rockets that level 3 sentries shoot. What soundtrack is this? This sounds like Final Fantasy XIV. Come on, that's bullshit. You are a stupid sentry. I'm gonna lay you out. Air Blast gives you a fighting chance against soldiers that are just outside your range. No, God, do it. Oh no. Air Blast can save you from a heavy that's right in your face. Air Blast can save the entire game. Wild. This was a dark day. We have 15 seconds left to come to the point, but oh no, our demo man blew
blown to pieces. Our medic panics and uses Uber, but we're so far from the objective. Our heavy tries to make use of it, but doesn't make it in time, perishing horribly. Stop! Stop! He's already dead! All hope is lost as we throw ourselves at the cart one by one. Our medic dies eventually. Our soldier dies to push the cart a few inches. I have the chance to win the game with Air Blast right here, right now. But I've run out of ammo. Oh no! I let my whole team down, and there the cart's out. An inch away from success. But wait, a hero perhaps? A sniper and his trusty SMG make a stand. Who am I kidding? He can't do shit. Our demo man jumps back in, and he kills their demo man. Their pyro is playing air guitar, for God's sake. Surely their healers will be the downfall. Our demo man falls, but our scout and medic make it just in time. The medic dies again, and dear God, no, they have Uber charge. Save yourself, scout. It's not worth it. Go, run away, soldier. Live a life of meaning and purpose. Don't throw it away here. No, you brave bastard. No! Stupid bastard! What a waste of good men. Unless... Nice! Wow! Air blast! But most importantly... They're upset after that one, 100%. I mean, it ain't over until it's over, right? Ooh, that's evidence of that. Is a spy about to backstab your teammates? You know what to do. What? No! You fool! Very crispy spies. Dealing with spies. I actually really love the parts. I think that the parts here were incredibly on the nose, and I think they were just a great addition. Or in other words. Wait a minute, this isn't my kid. You know, I like to think I'm a trusting person, but when a teammate looks at me and then runs away, I start to wonder if they're not really on my team. I wonder if they're not really on my team. Oh yeah, I don't see it. Oh, you're good. I lost track. Hey guys, you see a spy around here? I swear I saw a spy around here. I'll kill you! You think I don't see you? I see you. We all see you. I will stop that. Stop. I got to leave you down. If you want to, you can make life impossible for the enemy spies, randomly pumping fire to catch them crossing your path, or even going out of your way to sweep the place clean. Housekeeping? Come back later, please. So this tells me that friendly fire is off, at least by default, or at least in the playlist that he's playing. So if friendly fire is off, yeah, sometimes just, unless you're having to deal with some critical engagement, yeah, pumping fire at random intervals definitely feels like it'd be the play, especially if air blast itself, because air blast doesn't look like it consumes ammo. Just air blasting at random people, if it only displaces enemies, it seems like the play. Keeping, go away. You can be so oppressive that the enemy spy has to drastically lower their standards for when to make a play. Perfect. This is my Dead Ringer, an invisibility device that fakes your death and provides a speed boost. But I have to believe that that one too. There's no sugarcoating it. Spy checking can get a little boring, but you have to remember, it's all in the interest of keeping your precious teammates alive.
Lord. Kill everyone. Yeah, makes I sense. don't know about this. Are you sure this is gonna keep my team safe? Okay, here I come, everybody. Oh my God, they're all dead! Like Disgusting. melted butter. I mean, I guess this is keeping my team safe, but is this okay in the eyes of the Lord? What, are you kidding? No, you just sold your soul, kid. What? No, my intentions were pure. Be safe. Yeah, and look where that got you. You're evil now, kid. Face it. Oh, I love this. It's perfect. Just one more time and that's it. Just once more. No, I'm serious. This isn't me. Why do I feel like an uber boosted guaranteed crit pyro is disgusting at spawn? Like we've talked about like how a heavy at spawn. The heavy's not supposed to be at spawn. Why is the heavy at spawn? Heavy's not supposed to be there. That's terrifying. It's just an uber boosted guaranteed crit pyro. That sounds disgusting. This isn't me. That's the spirit, kid. Now you're feeling it. Sorry, boys, this door's closed, just like the door of heaven is closed to me. No, I don't want to be a monster. I want to be good again. I was tempted, Lord, forgive me. Amazing. You get one more chance. It would be the heavy. I won't waste it. All right. Please, Asgard. Listen, everybody, don't be tempted like I was. The fog may grant you fleeting pleasures, but it leaves you completely vulnerable in the approach. Without Air Blast, the only team that you're going to be crushing is a team that you are crushing anyway. Like, sure, you'll get some big kills here and there with the Flog, but I prefer how it feels to change the entire course of the game by reflecting away 2 rockets that were aimed at my crits creaking medic, yeet the soldier to his death, and then turn around and Air Blast this uber demo man so hard out of position that he has to jump away further into his own death. That poor demo, dude, is just so far away. But look, you can WM1 here and there, and I can't stop you from setting the world on fire. But just do me a favor and don't forget about Air Blast, alright? Wow. Wild. Unbelievable. They're still in the Minecraft bit. Oh, I'm really hero bottom. But have you tried this? But wait, there's more. Just 1 week after uploading this video, I will upload a sequel full of extra jokes, animations, and behind-the-scenes goodies. If it's done, it'll be right here. Please watch it. Thank you. If it's not there, please subscribe or follow me on Twitter to be the first to see it. Special thanks to Alax, Ardate, Zeke, Aftox, Arrow Sky, Wolf, Happy Purple, Waffle, Frozen Spaghetti, Jared Goodroad, King Matic, Mr. Fibbles, and Trophy Life. What a banger video. I absolutely love this. So Heavy seems like he's pretty, or not Heavy, Pyro seems like he's really a flex slot. He can play hard support. It seems like he can also play really heavy DPS with his guaranteed crit weapon. I think it's interesting. It'll be very curious to see how people play Pyro going forward. But thank you everyone for watching. I really do appreciate it. Hopefully you enjoyed this as well. We got some enjoyment out of it. Definitely go check out the original video, especially if you have not yet. And I'll see you all in the next one. Extras from How It Feels to Play Pyro in TF2 by Lazy Purple. Hey everyone, Lazy here. And just like with the sniper video, I have a ton of extra footage to throw your way. These clips were either just too funny for me to throw away or explain some point that I didn't have time to make in the main video. Right. Also, I know it's Halloween and all, but I don't really have a spooky video for you because my life is very normal right now and I am not in any danger. That's the one. Listen. Talk more about Trust me when I say that I really wish I had thought of a way to include more WM1 in clips. It's not like I don't WM1, it's just that WM1 clips tend to be drawn out and I don't know what to say about them. I mean, I killed a lot of people and died, hooray! I will say though that some real magic can happen in the rare instances that a medic uses their crits or Uber on you. Like what other class can get 8 kills with just 1 click of the mouse? Now for it, some people are on a never-ending crusade for dealing with WM1. Pyro is overpowered!
I mean, sure. I guess I could see it. I guess I could see it being too good for the little input that it has to do. But I think the immediate follow-up is going to be along the lines of get good. Have you considered being able to fight the pyro? I feel like that's where the discourse would go, right? Like, at the end of the day, if you're running into issues with spies, if you're running into issues with the pyro, right? I mean, maybe even go play Spire Pyro for a bit. Understand how they play, right? Watch Lazy Purple videos on how the class plays. That way you're able to counter it better because you know what the class is going to do. Like, it's one of those things where good game knowledge is irreplaceable. It's getting it that I think puts a lot of people up. Nice. But this clip might change their mind. I have this scout right where I want it. This is the perfect situation to W1 him, right? And yet... You might say, oh, well, you're not doing it right. You gotta use the back burner. But I found myself baffled at how stingy the game is about being behind someone. Like, is this your back? Is this your back? Oh, okay, that was your back. Next, please observe this image. Would you say I'm behind this medic? Apparently not. How about now? How about now? How about no, I was apparently never behind him. You might then say, oh, well, you're still not doing it right. Where's your jetpack? To which I say, wow, thanks, jetpack. There's nowhere I'd rather be than in between three heavies. I feel... Oh, pause, Jim. I mean, I feel like the jetpack can be used for movement, not necessarily. I mean, sure, you can move it into the fight, right? But if you're blind going into the, onto the point, I feel like that might be a misplay. Then again, I also don't play TF2 on a competitive level. I'd love to play things like Pokemon and Halo at a competitive level. It's just, nothing ever materializes. I even tried doing it from a much higher point and still got caught on the way down. Either I'm doing it wrong, or I'm just getting really unlucky every time I try it, but it just doesn't work for me. Guess what I'm trying to say is that all things considered, W1 isn't broken good or broken bad, and it does take some skill to know when you should commit to it. Right, exactly. Why am I defending them right now? Please, somebody send help. I'm currently located at... Finally, now I can talk about Pyro's secondaries. I had a whole bit written up about them where I was going to put them on a scale from annoying to lethal, but the video didn't have room for it in the end. Right. Guys, I'm serious right now. This isn't some ha-ha funny shit, all right? I really appreciate that you saved my ass. Why is nobody coming to save me? Because nobody wants to deal with the pyros. The pyros can stay over there. You've seen the pyros in games? They're terrifying. Let's start with the crowd favorite, the Scorchshot. Yes, okay, look, I get that this thing is a bit annoying. I mean, in just these 7 seconds of footage, I've sent 5 people on fire. At least I'm having fun. And things can get really sad when you use this thing to trap the enemy in their spawn. Remember, games like Rainbow Six Siege had to take care of spawn peeking, because that was an issue as far as, from what I've been told, for a hot minute of the game. Like, they had to address the spawn peeking issues. Team Fortress 2, just like, nah, you can see their spawn. Just trap them in, let them figure it out. The game is just built different. But remember, if you think that the Scorchshot is unfun to play against, you are objectively wrong. See, that's ridiculous. Everyone can have an opinion about it. Ah! I actually do like playing Pyro, okay? But I get that it's not fun for everyone. If they would just let me explain, I tell you that. Oh God, they heard me. Oh God. I feel like the editive choice there that would have tickled my brain would have been, you know, when you see someone in a PC game where they'll move up and down, and they'll start like, and they're like moving themselves, and they're letting the mouse go crazy, right? kind of like that. The pyro spinning and doing stuff in the background while this was playing would have been peak, like Gmod at box status. I have to run. I'm sorry. It's very satisfying to time a detonation that sends 2 snipers running ablaze and then dying to an obvious spy because you were focusing way too hard on timing your next detonation. Yeah. But the real pleasure of the detonator is watching some chumps run up the stairs and then deciding you're too cool for that shit. And then you have the good old flare gun. Oh my God, no.
Oh my god, you can juggle people in the air. That is disgusting. Many an Alt F4 has been had at this, I feel. Oh my god, they're right there. Oh my god, no. I'm doing a lot of pauses in this video, and I apologize about that. This is really funny. I like the found footage thing in this. Very happy with.
hate self-introductions. If you're supposed to know me, you'll get to know me naturally. And if you're not, why waste the time and energy? But, very well. For the sake of etiquette, I'll humor you just this once. Behold, before you stands Marionette, 7th of the Fatui Harbingers. Shaw! Shaw! Huh? We've received an invitation? Judging by the envelope. Oh, it must be from Sandrone! Looks like we've been invited to a tea party. Paimon can't wait! Come on, let's go!
Oh, you're here. Hiya, Sandrone! Huh? Didn't your letter say we were having a tea party? How come there's nothing here? Don't tell Paimon this is a snack-free get-together. I bet you'd love that, Paimon. You really think I'd forget the food? Whoa! Did that table just appear out of thin air? Impressive, right? This is my newly developed portable tea table. It's easy to carry and store, and even equipped with a hover device, just like Faggio. What's even more impressive is... never mind. I don't want to show off and make this sound like a sales pitch. You can check it out for yourselves. Here, I've prepared some tea and snacks. These are so delicious! You really are a great cook. Naturally. But what inspired you to make something like this? I wanted to be able to enjoy pleasant tea parties with friends wherever they are, of course. I've said this before. Holding on to what you already have isn't the only way to preserve what's precious. Lately, I found myself wanting to go on walks and visit my friends more often. But inviting myself to others' homes and expecting them to prepare tea and treats, then letting them clear the table afterward. It's hardly proper etiquette for a lady. Paimon doesn't think your friends would mind. I mind. Besides, a simple invention like this is no trouble at all for me. I can see you like it. Don't worry, I can make one for you too. Huh? Are you sure that's all right? It's perfectly fine. Like I told you, I can whip up something like this in no time. Don't mention it. You helped me out a lot during the Fontanalia festival. Consider this as thanks. Calculation underway.
inputting variables.
'Twas on a deserted moonlit night that the hero approached the vile dragon's limpid lair.